Alter, du. Little Britain, mein Freund. Oh Gott, Little Britain ist aber so ein Scheißdreck, dass du nur schibbert. Na, das ist so witzig. Ah, hör mir doch auf, du. Wie bist du den Baum hochgekommen? Ich bin gefallen. Das ist so gut. Das ist ein Dreck. Das ist nur lustig, das ist witzig. Wennst proll wie ein Ballon da sitzt und dir denkst, ja. Oder du hast Humor. Dann ist das auch witzig. Ja, oder du hast Intelligenzquotient von minus 40. Das trifft alles zu. Du, das trifft alles, das trifft alles, da braucht man uns nicht viel mehr. Das trifft alles. Ist sowas wie Grey's Anatomy für Frauen. Das ist die größte Depri-Sendung, die es gibt. Die, keine Ahnung, ich lade sie mal ein. War die 94 mit rotem Shirt, ole. Ich hab auch noch ein rot-weißes Shirt. Was gefällt dir denn besser? Ja, Hauptsache keine Farbe, sieht man uns schlechter, du. Ja, dann nehm ich rot-weiß. Ja, ich tät auch gestriegelt umeinander laufen. Gestriegelt. Gestriegelt ist gut. Uh, Custom Match. Was ist Custom Match? Cannot enter custom game when in a team. Dann, hallo, ich bin's. Los geht's. Players unknown. Jetzt muss ich erst einmal schauen, ob überhaupt der Stream läuft. Ich habe überhaupt keine Ahnung, was überhaupt. Ja, bei mir, also es ist eine Meldung gekommen, Birkster ist live. Twitch oder YouTube? Auf Twitch und ich hab's gleich gemeldet. Du hast es gleich gemeldet? Natürlich. Was meldest du da? Du mich nicht melden. Wegen Obszönität. Obszönität. Zünftig Boris schreibt: Habe die Ehre. Sag Hallo, Florian. Habe Dienst, Prominenz. Habe Dienst, Prominenz. Habe die Ehre miteinander. So, jetzt laufen wir da einmal geradeaus und hoffen wir. So, ich hab jetzt da ein bisschen an der Qualität umeinander geschraubt. Ich hoffe, dass das nicht zu schlimm im Stream ausschaut und zu kacke. Aber bei mir läuft's bis jetzt noch eigentlich. Einigermaßen eigentlich wie immer. Florian, Florian ist schon wieder im Button. Du triffst mich doch gar nicht. Peng, peng im Button. Jetzt hab ich schon wieder so einen Mikro-Scheißdreck da, aber ich glaub, das ist nicht so schlimm. Ja, das ist aber hier öfter wie im normalen Spiel. Mister Zünftig Boris, ist der Stream, die Qualität des Soundes und des Bildes einigermaßen angenehm? Ja, nein, doch, vielleicht. Ich glaube nicht, dass die Qualität des Bildes gut ist. Lecken Sie mich doch am Arsch, Florian. Ich würde, wenn, dann annehmbar sagen. Annehmbar muss man sein. Wo kommen wir überhaupt her? Weil wir fliegen am Von draußen vom Walde. Passt alles, schreibt er jetzt. Wo springen wir denn hin? Hier. Gelbe Markierung. Jo. Und bewegen wir uns dann nach oben zu den Hebeln. Wir könnten auch direkt reinspringen, oder? Nee, kriegen wir nicht hin. Ja, dann spring. Wann springen wir raus? Sag Bescheid. 4, 3, 2, 1 und los. Floing. Ein wenig Floing gerade. Ich bin's, 1 Flieger. Hallo, ich bin's, 1 Bimsstein. Nom, nom, nom. Direkt vor mir fliegt einer genau in dieselbe Richtung. Ja, dann da schießt man halt. Möchtest gleich schlägen. Ja, zwei Leute fliegen in genau dieselbe Richtung. Aber ich treff die meistens nicht. Aber ist ja egal. Da zu dem Wasserturm müssen wir hin, oder? Ja. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung. Doch, das blaue Haus mit dem Wasserturm. Jetzt unter uns, ja. Aber die sind hier nicht, die sind gleich weitergeflogen. Nein, sind sie nicht. Also die fliegen vor, nein, die sind nicht, der landet bei mir da direkt. Dann, wir könnten uns direkt das Auto nehmen und woanders hinfahren. Siehst du das, den Buggy? Da landet auch grad jemand direkt vorm Auto. Das bin ich. Nein, das bist nicht du. Das bist nicht du. Das bimst nicht du. Steig ein! Steig ein! Nein! Hol mich, du Hurensohn! Bleib stehen, du Hurensohn! Ja, scheiß drauf, geh ins Haus, geh ins Haus, geh ins Haus, wenn du willst. Ah! Der möchte uns bloß zusammenfahren, weil er behindert ist. Ja, dann komm. Ja, geh ins Haus. Hol die Pistole und erschieß ihn. Ich weiß nicht. Ich hab einen Erste-Hilfe-Koffer. Natürlich gibt's da keine Pistole. Der Hambi! Bist ein bisschen leise, Birger, dann dreh ich mich ein bisschen lauter, Hambi. Na. Mikrofon ein bisschen lauter. Hier, so, besser, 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 schlechter, besser, schlechter, man weiß es nicht, man weiß es nicht. Ja, ich, wenn ich jetzt da rausgehe, dann stehen dann garantiert die Typen draußen und schießen umeinander. Digga, heul doch net. Aber wie wär's, wenn mir i aus Hier war halt noch eine Pistole, du Trottel. Ja, nimm doch du e Pistole, ich scheiß drauf. Ich hab doch schon eine. Hoffentlich derschießen se die, wenn se die jetzt derschießen, Birgerlex, gell? Wenn se die jetzt derschießen, Birgerlex, dann fangen mir einfach von vorne an. Nein! Meinst du, der Pisser in dem Gras? Ja, oh ja, fuck, der hat Gewehr. Oh, ich versteck mich hinterm Auto. Wo is er? Wo is denn der? Wo is er? Vor mir, vor meiner Nase, der hat AK. Der hat AK! Hau um! Oleg! Du Hurensohn, stirb! Ich muss nachladen. Gib mir dei AK, gib mir dei AK. Schau, Digga, ja, so ein Vollidiot, der bleibt da mitten da stehen, seht mich net, wo is sein Kumpel, ich schieß ihm in die Fresse, okay? Jetzt wart halt einmal, ich hab nur Pistole. Auf T kann man schmatzen. Hallo, du Spack! Oh! Da sitzt er vor mir! Ah! Du dummer Vollidiot. Ja, wenn er da hinter der Mauer sitzt, der seht uns ja die ganze Zeit. Der direkt bei meiner Leiche, ganz genau bei meiner Leiche. Bring ihn um, wenn net, fangen wir nochmal von vorne an. Bei mir is jetzt ein Ding angezeigt worden. LOL! Warte, ich hab einen Nahkampf mit. Hast du ihn umgebracht, oder was? Freilich! Der schießt net Leute mit der Pistole! Ich hab noch keine Sau mit der Pistole erschossen! Weil die so scheiße sind, dass nur noch raucht! Ja, keine Ahnung, was wir jetzt tun. Jetzt Ja, hör mal auf. Geht so los. Bin raus. Ja, keine Ahnung, ich hab einen Push-to-Talk-Tasten gesucht und dann hat er mich erschossen. Ich bin so traurig jetzt. Jetzt hab ich echt zwei erschossen, gell? Der bleibt einfach stehen. Er bleibt einfach stehen und du schießt ihm so mit der Pistole rein. Ja, das war der erste. Ja, dann kommt der Birger daher, so ein Vollidiot. Ja, und stirbt. Super. Und stirbt. Ja, wenn der andere, der hat uns ja, der ist da genau in dem Eckerl gesessen und hat uns per Third Person die ganze Zeit gesehen. So ein Spacken. Weil ich auf der Push-to-Talk-Taste umeinander drücken muss und schauen muss links oben, ob ich. Hallo, du Spacken! Kommen Sie raus! Können Sie reingucken? Kommen Sie raus, können Sie reingucken! Ja, das war eine gute erste Runde. Die war brutal, du, die war brutal. Mit zwei Kills, so viel hab ich die letzten acht Solo-Runden nicht gemacht. Ja, Kills hab ich haufenweise irgendwie. Und mittlerweile läuft's tatsächlich samt Stream einigermaßen. Hab ich zumindest das Gefühl. Aber das Spiel, das gefällt mir total gut. Also wirklich. Ja, ich hab auch schon 45 Stunden versenkt drin. Ich hab keine Ahnung, wie viele Stunden ich schon hab. Ich schau nicht, weil das wär deprimierend. Es wird nicht über solche Sachen geredet. Mehr hat er gar nicht wissen, wie viel Zeit das ich. Du hast so oft so viel Glück und ganz oft so viel Pech. Also ich hab nur Skill, Lex. Ja. Kein Glück oder Pech. Is the pure skill. Also wenn, dann hab ich Pech. Glück hab ich keins. Alles, was ich so schaff, ist Skill. Boah, hier war ich noch nie hinten. Wenn ich stirb, hab ich Pech. Wenn ich gewinn, hab ich Skill. Skill, richtig. Pure Skill. Dann schießt man ganz einfach. Rechte Arschbacke, linke Arschbacke, eine Entscheidung. So. Mir fliegen mer nach Süden, kommen straight von Norden. Mir probieren mer's sofort da. Bei die Vorstellung. Ja, gut, mei, is das schön, in Bayern von einem Livestream zu hören. Wo bist du genau her? Ich komm straight aus Niederbayern. Erst einmal der Kasper 2.0, habe die Ehre. Habt's geübt? Naja, geht so. Niederbayern. Das Kaff, wo ich wohne, das kennt keine Sau, aber in der Nähe von Straubing. Drei, zwei, eins, raus. Und straight oben. Schau, dass der vom Haus langst mit dem Dach, das neben mir, neben meiner gelben Markierung, das ist mit Dach. Vor uns fliegt Das da meinst du, oder? Vor uns fliegt schon einer, ja, ja, ja. Was? Ja, genau. Ich weiß nicht, ob ich da aufs Dach komme. Ich bin kein sehr guter Fallschirmspringer. Das ist aber nicht so schwer. Auf alle Fälle landet da schon wieder irgend so ein Hurensohn neben uns. Ja, ist ja wurscht. Schrotflinten suchen, in die Fresse schießen. Das ist mal Phase 1. Oh, zwei Hurensöhne neben uns. Ist das alle, Alter! Mei, auf die mittleren Häuser kannst auch nicht mehr springen, weil. Okay, ich hab schon wieder vergeigt. Ich geh unten rein ins Haus. Noch hab ich's auch nicht geschafft. So. Ja, natürlich spring ich genau in Schlitz eini. Halt doch die Fresse! Oben is auf alle Fälle koa Waffen gelegen. Gibt's mir Pumpen? Augenblick, da is was. Das war so klar, gell? Leise, leise. Is da schon einer bei dir mit der Waffen, oder was? Möcht mich der verarschen schon wieder? Hallo, ich bin's mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, er möcht mich verarschen. Ja, schau, dass du irgendwie Waffen zurückkriegst. Ich hab ihn gekillt! Stirb, du Wichser, du Dreckiger. Birger, helf mir mal bitte. Ja, pff. Bist du schlägern oder was? Ja, ich hab ihn ausgenockt, aber ich hab Angst vor seinem Teammate. Ich kimm, ich kimm, ich kimm, aber M4. Moment, ich eile, ich eile, ich eile. Er ist gekillt. Der ist mit einer Machete und hat mich nicht gekillt. Ja, ich geh hinten raus. Hallo, ich bin's, ich geh hinten raus. Hast du den anderen auch gekillt, oder wie? Na, den hab ich nicht mehr getroffen. Ich bin jetzt hier unten drin, gell? Ja, ich hab nur Angst vor dem Teammate. Genau deswegen. Ich hab keine Waffe. Ich hab nur eine Pfanne. Ich bin im komplett falschen Zimmer. Ja, jemand ist bei mir im Haus. Ja, zum Glück bei dir. Ich komm zu dir. Du grad die Tür aufgemacht? Ja. Gut. Ich hab jetzt eine Pistole. Ich mach hier unten nochmal alle Türen zu, gell? Ich hätt für ein Visier, Birger, wenn du eins brauchst. Ich hab zwei. Hab schon eins, aber Holo. Passt. So, luren wir mal. Luren. Ich hab Rotpunkt, ich hab drei Visiere. Rotpunkt, Scheißvisier. Ich hab zwei Rotpunkt und ein holographisch. Da liegt der Tote. Warum ich jetzt das Hemd angezogen hab, das weiß wieder kein Mensch nicht. Ja, das war ich. Den hab ich gekillt. Hast du die Tür aufgemacht? Ja, hier ist ein Rucksack. Hier ist ein Helm Stufe 2. Ein Helm 3. Ja, beides. Vorsicht am Fenster, gell, weil man da teilweise einerschauen kann. Wo ist denn überhaupt der verkackte Kreis? Gut, wir haben Zeit ohne Ende. Kreis ist bei uns. Ich bräuchte jetzt erstmal eine Waffe. An der Tür sitzt er, an der Tür, Kinder. Hast du ihn? Ja, ja, ja. Mach Tür zu und beleb mich. Oh, oh. Nein, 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 das war der einzige. Das war der zweite vom Team. Der ist instant umgefallen. Ich wollt grad noch sagen, ich glaub, ich hab Schritt gehört. Mein Gott. Wenn ich mit dir spiele, fühle ich mich ja direkt gut, gell? Ja, wenn du jetzt auf d'Seiten gehst, dann schieß ich in dei Fresse, du! Ja, dann darf ich mich halt einmal ganz aufklauen und nicht bloß halbwegs. Oh. Ja. Ich war schon wieder am Looten. So. Jetzt aber. Ja, jetzt muss ich erst einmal hier Verbandskasten einhauen mir. Da liegen auch noch Verbandskästen am Boden. Bin mir nicht sicher, ob man die hab Schritt gehört. Passt schon, weiter looten. So kann man schon auch gewinnen, so ist es nicht. Einer macht Cannonfodder und der andere bringt Leute um. Wenn er meint, der ist super cool, Bro. Also meistens bin ich aber eigentlich der, der stirbt. Nur, dass du's weißt, ja, wie das funktioniert mit mir. So wenig stirbt er nicht. Ja, du verstehst halt das Spiel wenigstens. Da ist ein Noah-Helm, den setz ich auf. Hab ich ein M16 oder ein M4? Ich hab ein M4. Du, ich hab ein M4, da kann man auch voll das Zeug anbauen, ne? Hast du schon eine Weste? Nö. Weil hier wird eine liegen. Eins. Andere Seite. Hier, in dem Raum drin. Find ich schon, find ich schon. War sonst noch was drin hier? Nicht mehr, oder? Ich nehm mal schnell Verbände. Ja, noch die Türen zu. Da musst du gucken. Eins gucken. Rucksack hast du auch schon. Ja gut, jetzt ist die Frage, entweder verpissen wir uns von da. Nein. Nein. Oder? Ja, weiß ich nicht. Sollten wir eigentlich, wenn wir nicht allein sind. Ja, und? Die anderen sind auch nicht allein. Ja, das ist schon klar. Ich würde jetzt halt vielleicht dann hier reingehen. Wo? Hier waren wir noch nicht drin. Da, wo ich blau markiert hab. In das Mittlere? Möchtest du das riskieren? Ja, mir ist wurscht. Aber bist du schon unten? Sag etwas, du Kasperle. Ja, wenn, dann müssen wir einen Vollsprint hielegen. Bist du da? Ja. Ja, ich bin schon da. Dann was? Was mei Lieblingsbiermarken ist, das ist a gute Frage. Ich mag das Wittmann. Winkler. Winkler. Wittmann. Winklerbräu. Gustl. Psst, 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 psst. Psst, da ist auf alle Fälle schon Blut, weil dort Fenster offen sind. Chekhov. Hier nicht, hier ist ein Rucksack Stufe 2. Da wird auf alle Fälle geschossen im Nordwesten. Ich bin mir nicht ganz sicher, wo. Ich bin mir nicht ganz sicher. Hallo, ich bin's. Nicht ganz sicher. Nicht ganz sicher. Hier ist ein Rucksack Stufe 2. Ei. Hast du schon einen? Einen Zweier? Ja. Natürlich laggt's. Hallo. Natürlich, hallo. Boah, bei mir laggt's. Tegernseer, Tegernseer, nimm ich auch, ja. Winklerbräu, meine Damen und Herren. Rotmoser, nein, Rotmoser kenn ich nicht. Das klingt doch sehr lokal. Das war jetzt dasselbe, wenn ich sagen würd, kennst du das Krügerbier? Das glaub ich nicht. Und schmeckt jetzt aber auch nicht, das brauchst du nicht kennen. Das ist die. Ich hör da irgendwie Schuss draus, aber ich weiß jetzt auch nicht, wie wir uns verhalten sollen. Ich tät abdampfen. Abdampfen, langsam abdampfen. Warte kurz, ich bin noch auf dem Dach. Hier auf dem Dach liegt noch Zeug. Boah, leck, hast mir du jetzt Angst gemacht. Kacknase. Läuft jemand Norden 350? Nein, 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 ich hab kein Visier dafür. Okay. Zweimal getroffen, aber. Ja, ich hab nicht mal gesehen. Lass mich mal healen. Ah, eine Uzi. Wenn du übrigens in der First Person auf Shift drückst, dann wie viele Leute, damit er sieht, woher ich schieß. Ha, Kackbratzen, Noob, Mann, ich bin behindert. Dann hältst du die Luft an. Bist so leise, schreibt der Bavarian Motocross. Momental, Babintal. Gut, dann triff ich ihn halt auf die Entfernung nicht, dann fick dich und verpiss dich. So. Haben wir da, haben wir nix. Ja, wir laufen mal weiter oder was weiß ich, was haben wir denn. Ja gut, ich wohne direkt in Oberbayern, da ist das Gustl angesehen. Ja gut, das Gustl ist wirklich weltweit gut angesehen. Das ist aber auch gut, du kannst sagen, was du magst. Jetzt bin ich so leise, ich weiß gar nicht, was ich da dagegen noch tun soll, um ehrlich zu sein, außer das Mikrofon noch ein wenig weiter herschieben, aber wenn's mal den Monitor einsteht, dann ist halt hier Arschlecken. Worschi. Du, wir gehen mal hinten raus und jetzt gehen wir erstmal nirgendwo hin, weil sonst Jäger. Mann, wir haben zusammenbombt. Wir haben zusammenbombt. Wir sind so Bombe. Oh. Boah. Wo ich wohn. Eigentlich ist es sowieso wurscht. In einem Dreckskaff. In einem scheiß abgefuckten Dreckskaff, wie man's halt so erwartet in Niederbayern. Da hab ich heut schon am Autohaus angerufen, gell? Was, in einem Dreckskaff? Ja, in deinem Dreckskaff. Was? Die gehen nicht einmal ins Telefon. In was für einem Autohaus darfst du bei uns anrufen? Breuer. Breuer, was ist das? Ja, keine Ahnung. Hast du ein 5,56er Mun? Was hab ich? Ja, hab ich. Oder wie viel Schuss, sagen wir's so? Ich hab 60 auf Reserve, wart, geb dir was. Ein bisschen was bloß. Ja, mehr hättest du auch nicht gekriegt. Da. Merci. So, hinten raus, Abflug. Richtung, gehen wir mal da her. Überall mit gelb markiert. Da reißen wir jetzt einfach um. Da reißen wir mal sauber behindert gegen den Wind. Was? Ja, wie bei Counter-Strike boosten. Ach so, das geht doch nicht. Ach so. Haben wir schon probiert. Nehmen wir die kleine. Ich bräuchte noch irgendwie eine Waffe oder so. Ja, hauptsächlich mal Munition. Munition hab ich. Munitioni. Ja gut, 60 Schuss klangen nicht. Wenn wir kämpfen müssen, klangen nicht. Zieh ja den Mantel nicht an, da singst du ja auf 5000 Kilometer. Wo ist der Mantel? Ne, du lässt ja auch die Munition liegen. Da ist eine Pumpgun. Was für Munition? Ja, genau. Dann beschwert er sich wieder. Was für Munition? Entschuldigung. Willst du eine Uzi? Hier wird eine liegen. Ich hätte auch Munition dafür. Ja, ja, ja. Warte, ich schmeiß die Munition hin. Bip, bip, bip. Uzi kann ma im Nahkampf schon brauchen. Ne, deswegen hab ich jetzt eine Shotgun. Rimsting! Nie gehört. Aber das ist bei uns immer so, dass ma immer erklären muss, wo ma herkommt. Oh, müssen wir nach links schauen, ob dort Häuser noch zum Brauchen sind. Vorsicht, weil da mit Sicherheit schon jemand da gewesen ist, auf den ich geschossen hab, der ist in die Richtung gelaufen zumindest. Ja gut, dann erschießt man halt komplett. Ich hätte eine Granate, dass wir schön die Aufmerksamkeit auf uns regen können. Was ist denn jetzt, was ist mit dem Typen? Ich bin Ufu, wie, ohne Themen, wie, ah, okay. Aha, ja, ja, I don't get it. Hallo, ich bin's, 1 Helm. Psst, Steps. Ach, das bist du, oder? Bin mir jetzt vergessen, dass ich heute mit Start. Kackwurst, keine Ahnung. Ich glaub nicht, dass jemand da ist. Und wenn, dann werden wir's merken, meinst nicht? Und wenn nicht, dann werden wir's schon gespannen. Ich renn jetzt da einfach ganz kackendreist in das Häusl da um und sag einmal. Du musst auf X drücken, bevor du in das Haus läufst. Wieso denn? Mach mal. X ist bei mir hiesitzen. Ach so. Bei mir ist das nämlich Waffe aus der Hand nehmen. Spacken. Du Spacken! Das wär kackendreist, Birger. Und dann gehst hie und fotzt den, wenn einer drin hockt. Ich steh da mit der Shotgun und du gibst dem einfach eine. Dann musst du ja. Respekt, Chelle. Das war witzig. So, die Frage ist, wo gehen wir hin? Oh, wir müssen ziemlich weit. Wir schauen mal, dass wir da herkommen. Ich hab eins gelb markiert. Hallo, ich bin's, eins gelbe Markierung. Da war ich gerade drin, du Kacknase. Kacknase, ich schieß dir gleich mein Uzi-Magazin ins Fressgerät. Fressgerät! Und los. Oh, Mann, Mann, Mann. Und los, machst du die Tür zu hinter dir, oder was? Natürlich. Was heißt gaff mer mal? Was heißt gaff mer mal? Schauen wir mal! Anders kann ich's nicht übersetzen. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Aua. Acting in full retard mode. So, jetzt bin ich gespannt, ob ich schneller bin wie du. Nö. Bist du boosted? Nein, bin ich aber nicht. Wo bin ich? Die Häuser nehmen wir mit. Die Häusle. Nicht weit gehen. Na, aber die ganze Zeit am Kreis nachlaufen ist halt auch Scheißdreck. Ja, das mag ich auch nicht. Scheißendreck. Chillen. Wenn deine Alte chillen will, kein Problem. Da komm ich vorbei. Ich hab Stift und Block. Und Block. Ich weiß nicht, wer dümmer ist. Die Holländer oder die anderen zwei Deppen, ich weiß nicht. Die zwei Deppen. Gibt's mal wieder eine Folge Karl-Heinz Kaber Preißenjäger? Das ist eine gute Frage. Das ist eine gute Frage, das weiß ich noch nicht. Die Frage ist so gut, da gibt er nicht einmal Antwort drauf. Die Frage ist so gut, da gebe ich nicht einmal Antwort drauf. Fuck you, Lex. Ha, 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 ich hab Benzinkanister. Wenn's nicht spurst, kriegst du einen Benzinkanister auf den Tetz. Richtig. Oh, Level 3 Weste. Du, die nimm ich dant. Du, die nimm ich dant, gell? Dant! Die nimm ich dant. Kenn ich nix, kenn ich nix. Ob ich behindert bin, frage ich mich. Hier ist schon wieder Munition. Birger, ich hab genug Munition. Du? Nicht so. Ja. Nicht so. Ja, du, ich weiß jetzt auch nicht. Jetzt rennen wir da einmal in das Häuselzeug noch um und schauen ein wenig. Der X-Zocker, der Birger ist wieder da, habe die Ehre. Der X-Zocker ist wieder da, habe die Ehre zurück. Der Mister Pete, Captain Pete, habe die Ehre. Lang nicht mehr gesehen, gleich wieder kennt. Das stimmt, da trifft quasi, da kenn ich nix nicht zu. Na, das macht keinen Sinn. Florian Isekkon, und jetzt kommen gleich wieder aus irgendwelchen Ecken irgendwelche Schuss und dann bin ich wieder frustriert und dann nimm ich die Maus, schmeiß sie weg, deinstallier das Spiel und verkauf meinen PC für 1 Euro. Aber Birger. Aber für deinen Stream musst du stark sein. Du musst ein Vorbild sein. Ja, ich bin das beste Vorbild, wo man sich aussuchen kann. Hallo, ich bin's. Ein Vorbild. Hallo, ich bin's, ein Vorbild. Mein Gott, wenn ich jetzt ein Foto von dir hätt, gell? Hallo, ich bin's. Da is nix los, du, da is nix los. Und ich geh ins nächste. Vielleicht ist da was los. Aber Kompressor is drin, der is Gold wert. Der is Gold wert. Wir mal neben uns fahrt ein Auto, Süden, düst aber Vollgas weiter, drauf geschissen. Drauf geschissen, ich werd drauf gekackt, wenn ich jetzt noch Landau fahren tät und die ganze Zeit hupen tät. Werd ich dann auch im Stream? Das kann passieren, ja, so groß is Landau net. Wir sind aber bloß aufteilt in obere Stadt, untere Stadt. Oh, Munition für mich. Hallo, ich bin's, eins Munition. Ich bin eine Munition. Munition. Mumie wie Mumie. Nur nicht so alt. Sag mal, ist das Scheißhaus da so klar, dass es wurscht ist, oder was? Das hat ein größeres Dach als Haus hier. Oh, lol. Es tät ein kleines Dach wie ein Haus, tät überhaupt keinen Sinn in Form eines Daches ergeben. Florian. Hallo, ich bin's, eins denken. Na, du bist ein Vorbild. Serbums, ich bin's, eins Birger, lol. Birger, links, links, Birger. Einer is ausgenockt. Beide umbrocht. Hahaha, Motherfucker! Hinter uns lauft einer, Westen 285, am Berg, aber der lauft außerhalb vom Kreis, keine Ahnung, was der treibt. Was war denn das für ein Gebäude, wo wir aufs Dach, wo kommen aufs Dach geht? Das war das da direkt neben uns, oder? Pass du mal auf, ich loot die zwei schnell. Ja, loot. Und ich geh aufs Dach und lur. Looten und luren. Was anderes muss man in dem Spiel nicht tun. Looten praktisch. Looten. Oh, nice. Was hat er denn? Was hat er denn? Was hat er denn? Nichts, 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 nein. Oh, soll ich die AK mitnehmen? Echtel. Ja, die mag ich haben, wenn du nicht haben magst. Ja, dann lass ich ja meine Shotgun liegen. Ich nehme Munition mit. Sonst hat er nix. Und der andere? So, jetzt passen Sie Obacht. Der Hurensohn sitzt da garantiert in dem gelben Häusl drin, weil wo soll er denn sonst hingegangen sein? Lol, hier liegt seine AK, aber sein Ding ist nicht. Der Zocker im Haar! Vollgerät. Wie kommst du jetzt auf ein Vollgerät? Ich bin net Vollgerät. What the fuck? Hier liegt seine AK, aber. Jetzt bin ich mir net ganz sicher, ob ich ihn grad gesehen hab. Was ist denn das nochmal für ein Spiel? Was das nochmal für ein Spiel ist? PlayerUnknown's Battlegrounds. So, der Typ lauft weiter nach links, also von Westen nach Süden. So gesehen, von Richtung her. Von Richtung? Von Richtung her. Du hast fertig gelootet. Ja, musst gar net. Der versteckt sich hinter einem Baum, als tät er uns sehen. Weiß jetzt auch net, was das soll. Oh, die haben zu zweit, die Pisser, deswegen. Aha! Du, da werd ich gleich mal, da schieß ich hier mal hinten drin, ne? Digga, was? Aha! Einmal getroffen, Pimmelbirne, zweimal getroffen, Pimmelbirne. Puh, Birger, was hältst du jetzt von einer schönen Gasmask? Das ist so was, das hat der Vollgerät eingeführt, gell, so eine Gasmask. Ich persönlich find der Gasmask schon gut, aber nix geht über Vollbier. Weil wieso das Bier verdünnen? Das versteh ich nicht. Vollgas und Vollbier, das ist das Einzige, was das versteh ich nicht. Warum wird da Bier mit irgendeinem Scheiß verdünnt? Das macht überhaupt keinen Sinn. Hinten und vorn kein Mack. Aber der Egelkirsch verdickt das ganze Birger. Der Egelkirsch verdickt das ganze Birger. Das ist richtig, das ist richtig. Aber ich hab auch viel Gasmask gesoffen, wie ich noch jünger wie 18 war. Munition? Geben Sie mir bitte ein bissel Munition. Ich geb dir was ab. Du stehst jetzt da auf keinen Fall auf, hast mich verstanden? Soll ich aufstehen? Dann schieß ich dir in die Fresse. Kennst Fresse, bumm. Also, wenn's jetzt da sitzt, 240, 255, zwei Leute, die müssten jetzt dann eigentlich links von uns, allerspätestens bei denen zwei Bäumen in die Richtung, wo ich schaue, Richtung Süden, außerkommen, weil sie in der Senken unten laufen. Ansonsten sitzt man mir das aus, weil sich der blaue Kreis eh schon zuzieht und wir fast an der weißen Grenz dran sind. Das heißt, hast du zufällig einen Red Bull oder so für mich? Eins, wie viel? Weil ich hab fast kein Leben, ich kann mich nicht healen. Haust du ein, ein blöden Detz. Was denn? Also gegen eine Gasmask hab ich nix, aber einen August zieh ich eine Gasmask definitiv vor. Bevor ich's verdünn. Die laufen ganz links da an der kleinen Hütte, Süden 190, lauft aber einer, nicht, doch, da laufen zwei, siehst du das? Ja, seh ich. Da brauchen ma net schießen. Voran! Den net, wurscht. Ich hab ihn einmal getroffen. Abflug. Müssen ma aus der blauen Zone zumindest raus. Bloß in den weißen Kreis ein. Und dann bleiben ma mal da. Ja gut, obwohl, was heißt, bleiben ma mal da? Das macht auch überhaupt keinen Sinn. Wenn ma da herkommen. Wenn ma da bleiben, meinst? Ja, ich weiß net. Da, ich bin im Kreis, ich bleib stehen. Ein Radler, die einzige Gelegenheit, wo man ein Radler trinken darf, ist, wenn man Fahrer ist. Aber das widerspricht meiner allerersten Regel schon, nämlich mach niemals einen Fahrer. Jeder, der einen Fahrer macht, hat automatisch verloren. Somit gibt's überhaupt gar keine Gelegenheit. Auto? Oder Motorrad? Ja, der steht aber. Ich hör's net. Bei mir macht's tick, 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 tick. Schuss vor uns in die Häuser, ja, hundertprozentig Nordosten. Schau du nach vorne, schau ein bisschen nach hinten, wo die zwei Idioten da umeinander rennen. Und net schießen, net schießen, auch wenn's was siehst. Nein, nein, sowieso nicht, ich hab nur geschaut. Hier wär noch ein Auto, aber das werden wir nicht mehr brauchen. Scheiß aufs Auto. Da hinten fährt ein Auto. Ja, ja, ja. Vielleicht sind das die zwei. Kann schon sein, ja. Das könnte durchaus. Ja, sollen se kämpfen hinter uns. Solang die schießen, kämpfen die irgendwo und passen net auf uns auf. Das passt schon so. Folgen Sie mir unauffällig. Probieren ma, ob ma in die Häuser da oben reinkommen. Das hilft ja sowieso net. Irgendwo müssen ma uns einbunkern. Nee, die helfen uns nix, die helfen uns nix, die da oben. Scheißdreck, die, mir laufen ma da hin. Gelbe Markierung, gelbe Markierung, gelbe Markierung. Da unten das blaue Haus mit dem Dach. Ja, soll ich gleich eine Granate reinwerfen, dass auffällt? Okay. Ich find das schon witzig. Okay, ich find das schon witzig. Motorrad von links vor uns bleibt mit Sicherheit in den Gebäude drin stehen. Sollen wir uns irgendwo verschanzen? Lauf hinterm, die sehen uns, die haben uns schon gesehen. Lauf hinterm Baum drauf zu. Die sitzen hinter der Mauer, sitzen hinter der Mauer. Ja, sollen wir da hingehen überhaupt? Geh rechts von mir, geh rechts von mir an den Baum. Da gehen wir nicht hin. Wir müssen aber irgendwas tun. So, Birger, was machen wir? Ja. Wir können uns halt auch nicht vorpirschen. Das dürfen wir nicht, aber wir können sprinten. Wir können sprinten. Ah, okay. Wohin? Seh ich den da über die Mauer schauen oder ist das wieder? Nein, das ist verschwommenes Scheißspiel! Ich bin mir nicht sicher. Fang's Laufen an, wenn's ist, kann ich Sperrfeuer geben. Wohin? Ich hab's gelb markiert zur Halle. Boah, ich seh's nicht, gell? Ach, die scheiß Halle hilft uns auch nix! Na. Gut, wir laufen mal links rundum. Gradaus zurück, damit wir uns zur Not hinterm Baum verstecken können. Ja, und jetzt fangen sie zu schießen an, ist eh klar. Nein, nein, nein. Ja, ich hab bestimmt das Auto. Sag ich doch, dass zum Schießen anfangen, ich hab nicht drauf. Aber nicht zu uns. Ja, na, ich hab da schon drauf. Lauf zickzack, zickzack, rechts hinterm Stor, rechts hinterm Stor. Hinterm Stor, einer hinterm Stor, einer hinterm Baum. Ja, schießen eh so sauschlecht, dass mir nimmt. Oh, du Pimmel, schau noch einmal Vierer und ich schieß dir in die Fresse. Ich seh ihn halt nicht mal, gell? So, weiter, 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 weiter. Blaue Scheiße kommt. Ja, ja, wir sind jetzt gleich im Bereich. Lauf zickzack, lauf zickzack. Einer bleibt, einer, ja, ich geb Sperrfeuer zurück, sobald ich hinterm Baum bin. Ja, bin da, bin da, bin da. Die schießen. Wo sind denn die? In dem Haus drin, hinter der Mauer. Und da schauen's Vierer, sobald wir laufen, ist eh klar. Ich muss mich kurz verarzten. Ja, mach ich auch grad. Es sind nur noch 18 Leut. Jetzt lauft einer hinten raus. Fang du's Laufen an nach links. Such dir einen neuen Baum, lauf weiter, wenn er rausschießt, schieß ich zurück. Von wo schießt der auf mich? Muss mich nochmal verarzten. Versteck dich. Jo. Ich seh den Pisser nicht. Die pushen uns, die pushen uns. Die pushen uns? Wo denn? Ich seh keinen. Ja. Oh, fuck, fuck, fuck. Links auf dem Baum, ist Richtung Süden. Fuck, er hat mich ausgenockt. Ich seh keinen. Von hinten, glaub ich sogar. Ja, ja, ich wollt grad sagen, das sind andere, nicht die zwei. Ja, fuck. Ja, aber der eine, der pusht von vorne. Ja, einer killt mich von hinten. Bleib da hocken, genau wo du bist, bleib da hocken, genau wo du bist. Wenn ich die holen kann, kann ich die holen, wenn nicht, dann sterben wir halt jetzt. Scheiß der Hund drauf. Da sind Steps irgendwo. Bleib noch, bleib noch, bleib noch. Ja. Ja, die schießen auf mich. Ja, das war's. Ja. Ich hab noch eimol getroffen. Ja, gut. Das is die Scheiße, wenn du dem Scheißkreis die ganze Zeit hinten nochlaufst. Und von links hat die einer von hinten erschossen. Du warst da hinterm Stor. Da kann der gar nicht hiesehn. Und die haben gepusht. Also der eine ist schon hinter dem Baum gestanden, der ist rechts hintenrum vorbeigelaufen an die Bäumen entlang. Noch dazu, da waren nur noch neun Leut. Da waren jetzt zwei vor uns, zwei da hinten wahrscheinlich. Zwei hinter uns wahrscheinlich. Ja, recht viele waren nimmer übrig. Das war jetzt eine totale Scheißposition. Und sie haben halt den Vorteil gehabt, dass sie mit dem Motorrad da reinfahren und uns Ja, genau. Und wir wollten gerade rein. Wenn wir da drin gewesen wären, hätten wir den Vorteil gehabt. Ja, natürlich. Natürlich, natürlich. Der frühe Vogel fängt den Wurm. Der frühe Wurm fängt einen Scheißdreck. Tja. Da gibt's aber auch, wie heißt das andere Sprichwort? Die zweite Maus kriegt den Käs. Und offenes Feld ist immer kacke, ja, das stimmt. Aber da ist jetzt einfach grad nix anderes übrig geblieben. Noch dazu, dass mich der jetzt so krass getroffen hat hinter dem Baum und ich ihn nicht einmal gesehen hab. Das ist das Einzige noch, was mich an dem Spiel noch richtig extrem nervt, dass auf der Entfernung alles so unscharf ist, dass du nix erkennst. Furchtbar. Wir sind viele. Grüß euch, grüß euch zurück. Und die Zone war auch ziemlich scheiße, ja. Wenn wir natürlich in das Haus hingekommen wären, wär's ganz anders ausgegangen. Wenn die da auf uns mit dem Motorrad zufahren, dann, ja, dann schießt man ihnen beide in die Fresse und gut is. SKS 8x Zoom. Ich muss ganz ehrlich sagen, mit dem 8-fach Zoom kann ich nicht umgehen. Das Ding hasse ich. Mein Lieblingsvisier ist ein 2-fach Zoom und jetzt ist mein Spiel abgehackt. Florian? Na, der Florian ist nicht mehr da. Dann werd er rausgehen müssen. Der 2-fach und der 4-fach Zoom, finde ich, sind meine Lieblingsvisiere. Wobei ich mit dem 4-fach auch schon nicht ganz gescheit umgehen kann. Aber der 2-fach, der ist so richtig gut. Mit dem kann ich auf Entfernung einigermaßen und Ding, aber den findet man so selten. Den Dregheimi. Aber mit dem 8-fach Ding kann ich nicht umgehen. So. Wo geht's raus? Der 8-fach, der mag's wahrscheinlich, du musst rausgehen, jetzt rausdroschen. Was haben wir denn Schönes? Oh, muss noch einmal spielen, dann kann ich mal. Wo gehen wir raus? Durch meine Statistiken durchwurschteln. Solos hab ich noch kein einziges gespielt. Was? Wo gehen wir raus? Du kannst aus dem Spiel gehen, mir hat's rausgehaut. Ach so, bist du draußen? Ja, das Spiel ist bei mir abgehackt. Ich muss neu. Ach so. Da müssen wir neu. Du, da müssen wir neu. Ja, ne? Bin raus. Denn im Squad, ganz ehrlich, im Squad-Spiel, also zu dritt oder zu viert, da schieß ich weit mehr Leut als zu zweit irgendwie. Weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Ja, genau. Das einfache Rotpunkt. Ja, gut, da bevorzuge ich aber das 2-fach. Und für weite Distanzen bis zu snipen nimm ich das 4-fach. Mehr brauch ich nicht. Ich kann einfach mit dem anderen Scheiß, keine Ahnung, das hab ich noch nicht so ganz rausgefunden, wo da genau die Kugel einschlagt irgendwie. Geht jetzt das Zeroing, geht's noch nicht, was weiß ich. Oh, ich hab auf Ready gedrückt. Ah, okay. Ja. Geht. Du, das geht. Ich muss pissen wie ein kleines Schuldirndl. Das war ich grad. Das war ich grad. Weißt was, du, bevor die Runde noch geht, geh ich noch schnell. Uno secondo, meine Damen und Herrens. Herrens, wir haben hier Herrens. Ja, Gott sei Dank nicht. Das können wir am allerbesten. Wir springen wieder eiskalt in die dreistöckigen Häuser, weil wir da kämpfen können. Und je mehr wir uns mit den Waffen befassen, desto besser schmeckt man. Und es ist auch nicht so scheiß frustrierend, wenn du eine halbe Stunde umeinander laufst, denkst, keine Sau, bist erschossen. Verstehst du? So, die Lüt. 2-fach geht einfach für alles. Ja, das seh ich exaktamente ganz genau so. Exaktamente. Diese völlig verhurte Pimmelbirne. Florian, los geht's! Dai King, habe die Ehre, servus. Oh, leck mich, fliegen mer genau drüber, da springen 8 Millionen Leit ab. Sollen mer das probieren, oder? Flo! Hallo, ich brems! Ja, sorry, dass ich geboren bin, ey. Was, wer ist geboren? Ich. Was redst denn du? Wo möchtest du rausgehen? Ja, beim Game. Springen mer eiskalt in die Häuser, machen mer en Häuserkampf. Dreckiger Häuserkampf is allweil gut. Außer mit dir, du Kretin. So, wie viel seh ich da? Hinter uns zwei, vier. Ja, mein Gott, vier Leute. Für den Arsch. Mein Gott, vier Leit. Oh, geil, ein bayerischer Stream. Ach, das hör ich immer so oft, wenn ich stream. Aber ich stream so selten. Jetzt gibt's denen ja gescheite Bockfotzen und holst das Chicken Dinner. Ja, das Hühnchen-Dinner. Ganz wichtig, Hühnchen-Dinner. Winner, Winner, Hühnchen-Dinner. Wer fliegt da? Hallo, ich bin's. Landst jetzt, du Hurensohn, wieder genau auf meinem Dach? Das kannst du vergessen, dass ich da auch land, weil sonst muss ich mich wieder vermöbeln lassen. Ah, fuck. Also ich land direkt vor der Haustür unten. Oh ja, wir sind sehr schön nebeneinander. Alter, überall landen Leute. Ich komm zu dir ins Haus, ich komm zu dir ins Haus. Ach, weißt du was? Gibt's gleich Schlägerei da drin! Hallo, ich bin's! Es wird jetzt gleich immer die Leute schreien und schreien: „Hallo, ich bin's.“ Hallo, ich bin's! Ich bin down! Hallo, ich bin's, tot. Hallo, ich bin's, ich bin down. Ich wollt den schlagen. Ich hab sogar zweimal getroffen. Warum? Warum? Ich hab schon jemanden gehabt, der knockt mir mit einem Scheißschlag aus. Mit einem verfickten Scheißschlag knockt er mir aus. Du musst springen, das sind so Powerschläge dann, wenn du springst und, oh. Weißt, wie viel Dusel hat denn der schon wieder, dass er mit der Pistole da einer geht? Im ersten Raum! Ja, wart, ich geh auch zur Lobby raus. Das macht keinen Sinn, du. Du, das macht keinen Sinn, du. Mann, ich wollt dem mal sauber eine Knackwatschen geben, dass er sagt, Alter, mit der Schaufel zählt's nicht, hör auf. Und er hat sich gedacht, mei, ich bin's. Ich muss unbedingt Voice Activation wieder einschalten und die Leute schreien. Die Leute schreien ist einfach das Beste. Ja, ich hör's halt nicht. Wichser. Eine schreien: „Hallo, ich bin's! Hallo, ich bin's! Bockfotzen ins Gesicht!“ Alex, komm klar, bitte. Komm klar, bitte. Aber ich schrei doch so gern die Leute an. Ja, aber die mögen das nicht hören. Ja, das ist mir wurscht. Verstehst das nicht, oder was? Um das geht's ja. Um das geht's ja. Du brauchst Bratpfann, das ist das Allergeilste. Findest du als erster Bratpfann und schreist noch: „Hallo, ich bin's, eins Bratpfann.“ Eins Koch. Hallo, ich bin's, Bims, eins Koch. Bratpfannl to your face. Dumm. Super awesome. Leck dir den Pfeil im Gesicht, schön. Hallo, ich bin's, eins Pistole. Du Wichsbirn. Da gehst her. Ich glaub, man haut massiv viel stärker zu, wenn man springt und zuhaut. Ja. Schon, gell? Ja, da gibt's einen Extraschlag, also das ist irgendwie so ein Spezialschlag oder so. Wenn du dann noch am Kopf triffst, das Pfandl, das Pfandl blockt halt auch wirklich Schuss ab. Ich hab's halt lang nicht geglaubt, bis ich's ausprobiert hab. Und man kann halt wirklich. Fünf Schüsse, also der eine hat fünf Schüsse geblockt dadurch. Hab ich im Video gesehen. Das Video hab ich schon gesehen, da rätzt er grad einen und dann schießt er mit bei fünf von hinten in den Arsch rein. Ja, genau. So, wir fliegen nach Osten. Ja, jetzt kann man hinspringen. Jetzt ist so weit weg, dass da keiner hinsteppt, wenn's mich fragst. Boah, leck, das ist aber ganz schön hoch. Ganz schön weit. Eineinhalb Kastl. Nehmen wir's auf uns und laufen wir ein Stückl oder ich weiß auch nicht. Ja, wir laufen. Wir laufen, weil da sonst keiner hinrost. Hier fliegt auch keiner hin, Birger. Was, wo? Da oben. Du saufst doch. Oder nach Steinbach. Was, nach Waging? Wir können jetzt dann eh, wir müssen jetzt dann eh raus, oder? Drei, zwei, eins und raus. Raus und so flach wie's geht halt umdüsen. Na ja, gut, bis zu dem Berg kannt ma schon kemmen, da. Hallo, i bin's. Eins Bimsstein. I bin's, die Bumsebiene. So, stopp und senkrecht nach unten in die Häuser rein. Bei uns ist keine alte Sau. Glaub ich. Na, da ist wirklich keine alte Sau. Warum, wo bist hin? Ja, ja, spring, spring, wart, ich markier eins gelb. Eins gelb. Da, wo Vollmongo. Oh, unter mir ist einer, unter mir ist einer, unter mir ist ein Spacken. Ja, ich bin in einer anderen Stadt wie du. Ah, super. Ja, ich komm rüber, ich komm rüber. Oh, das ist der Ort. Das ist der Ort, wo ich immer sterb, Berger. So, kommt er jetzt gleich und schlagt mich wahrscheinlich über den Haufen. Ja, wart, ich komm rüber und hau dich auch über den Haufen. Florian, du musst kommen. Ich komm schon. Der ist da im Haus drin. Da ist noch ein zweiter hinten gelandet. Ja, das. Wir sollten halt einfach in ein anderes Haus gehen. Ja, ich hab eins Pistole. Oh Scheiße, der ist da. Der ist hier in dem Haus. Weiß ich schon. Da, der kommt raus zu dir. Da, dein geschissener Karabiner kannst du in den Arsch schieben, du Hurensohn. Nice. Irgendjemand hat grad gefollowt und mein Monitor ist so winzig klar, dass ich nichts gesehen hab. Ich sag merci für diesen Follow. Birger, Birger, Steps, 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 Steps. Hier, hier ist er. Direkt links. Da, siehst du? Ich hab keine Waffe. Ah! Woo! Like a boss, motherfucker! Ja, ich hab ihm in die Fresse geschossen, glaub ich. Was hat der alles? Der hat Gasmasken. Du, die setz ich mir auf als Trophäe. Ich brauch Verbände. Schneller. Ich lauf. Der Versus, gut zu fix. Fast. Knapp. Knapp, ganz knapp. Aber halt nur knapp. Ich glaub, dass ich mit dem scheiß Karabiner auch noch nie in meinem Leben jemanden erschossen hab. Warum glaub ich in den Mülllauf? Kann mir das irgendjemand sagen, warum ich in diesen Mülllauf glaub? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich schieß einfach in die Fresse und alles ist gut. Magst du den Karabiner haben? Ich scheiß auf den Karabiner. Was ist denn der Karabiner? Ach so, den, die. Den Einzelschussschrott. Den leg ich bei mir da ab, wo ich bin. Ja, nimm halt mit schnell. Dann muss ich nicht. Kann ich nicht, weil ich zwei Waffen hab. Ich mag lieber Uzi im Nahkampf. Ja, ne Uzi hab ich, wir können dann tauschen. Ich hab aber Uzi mit 40 Millionen Schuss, Florian. Und ich mit 60. Das ist ein Werder-Gewehr, eine gute bayerische Jagdbüchsen. Ich weiß gar nicht, ob der K98 tatsächlich bayerischen Ursprungs ist. Ich glaub's ehrlich gesagt nicht. Aber wundern tat's mich dann auch wieder nicht. Der, wenn die halt in, Bayern sind halt ziemlich schlau. Der, wenn die halt in echt trifft, der K98, dann reißt's halt deinen Schädel weg, wenn's passiert. Aber am Schützen, wenn er nicht aufpasst, bricht's halt auch die Schulter. Wir haben übrigens wunderbar im Kreis, haben wir alle Zeit der Welt, alles gut. Ich hab zwei Kills, das heißt, der positive KD, so und so. Das mag ich. Florian, das mag ich. Gut. Florian, oh, kann es sein, dass du mir die ganzen Schüsse hier mitgenommen hast? Für die. Für die Uzi? Na, für die K. Ja. Ah ja. Das ist aber nett. Die hab alle ich dabei. Nee, die K ist aber ein deutsches Gewehr, heißt ja auch Karabiner 98. Ja, ja, das weiß ich schon. Also das war ja im Zweiten Weltkrieg das, wie soll ich sagen, das Standardgewehr, glaube ich, des deutschen, ich mag jetzt nicht Lanzers sagen, weil es einfach ein bisschen rassistisch, nicht rassistisch. Mein Gott, stell dich nicht so an. Stell dich nicht so an, Florian. Weil's wieder irgendwas mit Nazi-Scheiß zu tun hat und das mögen halt die Leute nicht. Irgendwo auch, verständlicherweise. Warum? Das hast jetzt du gesagt, Florian, für das sollst du eigentlich einen Bann kriegen. Sonst krieg nämlich ich einen Bann, wenn ich's nicht sag oder nicht tue oder immer. Warum glaub ich Schrotmuna? Das weiß kein Mensch. Gebt's mir nochmal Verbände! Verbände! Florian, Verbände! Verbände! Brauch eins Verbände. Da liegt noch eine M4, die nemm ich dir jetzt nicht weg. Nein, nein, nimm, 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 nimm. Magst du's nicht haben? Dann nemm ich bloß die Mun mit. Also du kannst wirklich haben. Ist das eine scheiß M4 oder ist das eine M16? Ich hab nämlich eine Scar und eine K98. Okay. Ich hab immer noch keine Verbände. Geben's mir bittchen eins Verbände. Muss mich verbinden. Verbinden? Hallo, ich bin's, eins Verband. Jo. Hallo, i-Bims im Club der roten Bänder. Bänder. Okay, ich hab jetzt nur Fernkampfwaffen, gell? Nur, dass du Bescheid weißt. Ja, scheiß auf Nahkampf. Ja, wer geht denn schon in Nahkampf? Hallo? Der K98 is von Mauser. Is Mauser e österreichische Firma? Das hab ich zum Beispiel net gewusst. Ich hab gemeint, Mauser is e deutsche Firma. Du Birger, wir hätten hier ein Auto auch, gell? Ding. Wir hätten hier ein Auto auch, Ding. Dann? Wir könnten eigentlich hier hochfahren, weil da ist keiner. Da is keiner. Ja, wir fahren jetzt in die dreistöckigen Häuser und equippen uns bis an die Zähne. Wo ist ein Motorrad? Fährst du? Ja, fahr du. Bitte, bitte einmal einsteigen, danke schön, danke schön. Ich brauch trotzdem immer nur Verbände, weil sonst bin ich halt beim nächsten Schuss bin ich gefickt. Ja, ist ja nicht mein Problem, oder? Ich mag dich gar net gern, Florian. So ein Krampf. Uh, schau hin. Oh. Zu der Zeit waren's Deutsche. Ja, okay. Dann legen wir doch fest, der K98 ist ein deutsches Gewehr. Schland! Schland! Oh, Auto, rechts neben uns, rechts neben uns, rechts neben uns. Oh, die steigen aus, die steigen aus, die steigen aus. Ja, fahr, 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 fahr. Ja, ich bin doch schon dabei. Fahr jetzt ja net gegen den Baum, gell? Ah, da schießt sogar noch jemand. Verpisst euch! Brumm, brumm. Ich sag, hallo, i-Bims, eins Motorradfahrer. Brumm, brumm. Hallo, i-Bims, ciao. Hallo, i-Bims, eins Rennfahrer. Wo haben wir denn überhaupt? Ja, weiß ich nicht. Wo haben wir denn? Ja, lass uns da halt aussteigen. Fahr mal da rein. Na, da ist auch keiner. Ich will da nicht rein. Ich will aber da nicht rein. Oh, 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 oh. Da möcht ich rein. Das ist unsere Baustelle, Florian. Hier wohne ich. Du gehst ins Rechte, ich geh das eins voran. Ich muss erst mal aussteigen. Hallo, i-Bims, Aussteiger. Boah. Hey, der Schuss. Ne Shotgun. Ich scheiß doch auf Shotguns. Ah, die haben so einen Schuss drauf wie ich. Ich brauch Verbände. Ich brauch einfach Verbände. Ich hätt en Energy Drink. Ja, den mag ich jetzt aber net nehmen, weil der nix bringt, wenn ich so low bin. Da herin sind Türen offen. Da herin sind die Türen offen. Das Ding ist doch cute. Ich brauch noch einen Rucksack. Bei mir ist nicht gelootet. Aber hier ist trotzdem nichts. Fuck, bei mir ist aber gelootet und das kann nicht so ewig her sein. Fuck this shit! Ich seh mich schon wieder sterben ganz dreckert, weil ich keinen scheiß Verband find. Guter Tipp von mir, Bäum weichen nicht aus. Ha. Ja, das ist eine Feststellung. Oh, wo, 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 wo? Oh, in meinem Haus am Treppengeländer. Der hat sich kein einziges Mal bewegt. Unten oder oben? Wenn du in den ersten Stock hochgehst. Genau da. Da sitzt er eh. Na, sitzt er nicht. Mei, diese Fotze. Ja, da ist er gesessen. Ah, super, wo ist er jetzt? Oh, genau. Vollautomatik-Modus. Du hast fast kein Leben mehr. Jetzt hab ich ihn einfach nicht gesehen, weil er hinter meinem Schild umeinander lauft. Das macht mich so unzufrieden. Florian, ich bin mit der Gesamtsituation unzufrieden. Ich hab da gesagt, wir fahren woanders hin. Aber nein. Ja, wer kann schmecken, dass die Pisser da drin hocken? Eigentlich hätten wir uns sofort wieder verpissen sollen, sobald wir sehen, da ist eine Tür auf. Zieht euch die Schuhe aus, euch hört man mit Schuhe im Haus. Ist das jetzt im Ernst? Ist das wahr? Nicht, oder? Das doch, doch, das hab ich auch schon gehört, dass du die Schuhe ausziehen sollst. Weil dann bist du leiser. Im Ernst jetzt? Mhm. Das ist wie wenn du Mann bist, hast du ein breiteres Schussfeld. Ja, ja, deswegen spar ich grad auf 3000, damit ich mir endlich ein Tussi-Model machen kann. Das meint er ernst. Dann werden wir mir gleich einmal die Schuhe ausziehen. Habe die Ehre. Grey Boots, verkauft man gleich einen Scheißdreck. Braucht kein Mensch, lauf ich strumpfsäckig umeinander. Das mit den Schuhen ist ein Gerücht, das nicht stimmt, schreibt er auf Twitch. Man ist halt ein bissel leiser. Es ist dieselbe Dezibelzahl und die Hitbox ist auch dieselbe, heißt's. Aber mit die richtigen Schuhe bist schneller. Glaubt's doch nicht jeden Scheiß, heißt's dann. Hab ich aber auch schon gehört. Ja, aber der Ton is a anderer, oder? Ja, der ist dumpfer, finde ich. Also nicht so uff, uff, sondern. Weißt du, vielleicht, du hörst ja, wenn du im Gebäude auf Holz laufst. Und vielleicht hört es sich ja so ein bissel an, als tätst draußen im Gras laufen. Das kann schon für Verwirrung stiften, wer weiß. Kannst da aussuchen, ob Schnelligkeit oder leise. Ach, das machen unterschiedliche Töne, die Schuhe quasi. Sieht man das auch irgendwo? Also steht das irgendwo oder muss man das ausprobieren? Hallo Ibims, eins Rauchgranate ins Gesicht. Wie wär's mit „Schmeißt, du Spacken“? Ja, es ist ein anderes Soundfile, aber die Lautstärke ist dieselbe. Ja, das glaub ich schon. Lol, Schuhe machen nicht schneller. Okay. Da ist so viel Verwirrung. Da ist so viel Verwirrung. Da ist so viel Verwirrung. Also, falls sich YouTube wundert, mit wem zur Hölle red ich da, ich red mit Twitch, und falls sich Twitch wundert, mit wem zur Hölle red ich da, ich red mit YouTube. Es laufen nämlich die Streams einfach gleichzeitig. Mit mir. Im Grunde ist alles gelogen, weil der Florian ist eine reine Erfindung meines Geistes. Ich bin praktisch eine Lüge. Eins Lüge. Du bist eins Lüge. Hallo, Ibims, eins Lüge. Erst einmal ein Stückel weiße Schocki. Nom, nom. So, was tun wir? Gehen wir auf Gatka. Gatka. Ja, probieren wir's einmal, da waren wir noch nie. Also ich war da auch noch nie. Drei, zwei, eins, raus. Was ist denn scheiß Gatka? Gatka. Gatka. Das da unten, müsst ich sagen. Die ist eh nicht so groß, die Stadt. Nuclear Scientist, habe die Ehre. Was habt ihr eigentlich alle mit einer Goaßmass? Ich glaub, ich muss einmal ein Wörtchen mit meinem Vollgerät schmatzen, dass a Goaßmass ja eigentlich ein verdünntes Bier ist. Und dann muss ja jeder selber wissen, ob das gut ist oder nicht. Gatka ist zu zweit ein guter Anfang. Jetzt schauen wir erst einmal, was da sonst noch so abspringt, weil das hab ich vorher auch gemeint. Nimm keine alte Sau. Alles klar. Gut. Jetzt, wenn wir noch einigermaßen zentral natürlich liegen mit dem scheiß Kreis, dann haben wir noch alle Zeit der Welt auch. Und dann haben wir eigentlich voll Equipment nach der Stadt. A Mass Weißbier is auch ein bissel seltsam, weil a halbe, also a Weißbier gehört halt einfach in der Halbe kredenzt, wenn du mich fragst. Aber was alle mit diesem scheiß Goaßmassen-Scheiß haben, ich muss zugeben, ich hab's, bis ich 18 war oder so ungefähr, auch gesoffen wie ein Vollgasnarrischer. Aber dann hab ich erkannt, dass das Vollbier einfach die gscheitere Alternative ist. Weil im Prinzip is a Goaßmass fast nix anderes wie a Radler, wird auch verdünnt. Und der Kirsch reißt's nicht aus. Sag's, wie's ist. Sag's, wie's ist, der Kirsch reißt's nicht aus, dass du hammivoll wirst. Ich find schon. Ja. Hab ich schon mehr gespürt wie du gesoffen, du Kasperl. Hey. Dafür kann ich länger saufen wie du. Das ist mir wurscht. Dafür brauch ich weniger Geld. Du, ich hätt Granaten, falls sie uns angreifen, ich mach einen Amok. Doch, ich bin selber eins Granate. Ich bin eins Granate. Also nix gegen Goaßmass, die kann man sich schon mehr einlenken in d'Lädschen, aber das Vollbier ist da. Ah, siehst das? Es ist schon. Da kommt ein Auto. Ich hab nur eine Pistole, das ist sehr gut. Und ich hab nur scheiß Granaten. Ja, gut, aber besser als nix. Auto kann stehen geblieben sein, ist sogar stehen geblieben, das hab ich gehört, aber ich. Aber ich glaub nicht bei uns in der Stadt. Das wär näher gewesen. Glaub ich auch nicht. Da liegt der scheiß Pist. Oh, da liegt der M4. Also ich hab hier zwei Visiere mittlerweile, ich hab aber noch keine Waffe dafür. Also es macht definitiv einen anderen Sound, wenn ich da barfuß umeinander geh. Aber trotzdem so dumpf, dass ich erkenn, dass es im Haus ist. Also, da muss ich schon ein gscheiter Vollmongo sein, dass ich das nimmer kapier. Auto her wieder, Auto fährt. Vor dem Süden. Ah, da schieß ich. Boah, ich hab eine Sanitätstasche. Wow. Boah, das ist voll brutal. Ich bin's, 1 Doktor. Oh, da hinten schießen se. Die kommen in unsere Richtung. Wir sind im Kreis. Na, warte mal. Ah, ist okay. Die kämpfen da hinten im Südosten. Ich hab immer noch keine Waffe, gell? Oh, da hat einer ganz nah geschossen. Ja, das war ich. Ja, mei, du, da hab ich einmal eine Kugel runnerlassen, ne? Hab ich gedacht, vielleicht schieß ich mal ins Fensterscheibe. Das wissen, dass wir auch da haben, gell? Damit sie wissen, gell, da wird gar nicht lang umeinander da. Passt auf, ihr seid nicht allein da. Achtung, Achtung! Sie sind nicht allein. Nicht allein. Ich bin der Birger, bin auch da. Ich möcht einfach so gern Granaten in die Händ nehmen, ins Haus reinlaufen und schreien: „Hallo, ich bin's.“ Und dann soll's mich zerreißen. Und mir sind die ganz furchtbar verloren. Auto. Ha. Digga, ich hab noch keine Waffe. Ich hab M4 oder 16 oder. Ich hab noch gar nix, noch ja nicht. Ja, ist nichts, gell? Also entweder durchsuche ich immer die Häuser von dir. Mir bewegen wir uns Richtung gelben Scheißhauspunkt. Na, wir bewegen uns jetzt noch gar nicht. Ich brauch erst mal irgendeine Waffe. Ja, irgendwann werden die Häuser ausgehen zum Looten, ich weiß auch nicht. Nein. Hast jetzt was gefunden? Ja, nein. Was hast du gefunden? Eine Sichel. Eine Sichel. Hallo, ich bin's, 1 Gärtner. Mei, ich find halt auch nur Scheißdreck. Das ist in diesem Low-Bob-Müll. Oh, eins Pumpen. Ja, wieso nimm ich die? Bin ich behindert? Ich hab a UMDP. Hier liegt ein Rucksack Stufe 2. Da liegt dein Mam. Dein Mam is so fett, die spielt in Battlegrounds gegen jeden. Das ist die Welt von Battlegrounds, da springt Leut drauf. Wo ist jetzt deine UMP, du Kacknase? Was denn? Die hab ich in der Hand. Du Scheißdreck, warum gib mir mal. Du Spacken, dass du ja nix findest. Ja. Eine ins Haus. Mir dantelt man, mir machen nur Scheiße. Das ist wirklich ein Unterschied wie Tag und Nacht, wenn ich mit den anderen drei oder zwei spiel. Oder da, da wird nur Scheiße gemacht. Nur Scheiße. Ein bissel da, ein bissel da hinten umeinander laufen. Freilich laufst du an der Deck umeinander. Ha, ich hab auch eine Granate. Hey, ich hab auch eine Sichel. Nice. Nice! Die hast du gar nicht mitgenommen. Der Mister Kanister, habe die Ehre. Was, wen hast du mitgenommen? Eine Granate. Mir laufen jetzt zum gelben Punkt, du Pflaume. Ist da noch ein Häusl? Ich seh kein Häusl. Na. Los. Los. Da hinten haben die Leut geschossen, gell? Also Vollsicht. Steht hier kein Auto? Wir könnten hier noch Häuser mitnehmen, irgendwo. Die da zum Beispiel. Na, da sind Türen offen. Was, die vor uns, da haben die anderen mit dem Auto hingefahren und haben umeinander gescheißt. Gescheißt, ganz fett gescheißt. Wir könnten da geradeaus noch in die Häuser rein. Elftel. Ja, da haben sie geschossen. Also bin ich mir schwer davon ausgegangen, dass da gelootet wurde. Ja, aber wenn wir beide unsere Granaten da reinwerfen, dann sind die alle tot. Ja, das hab ich auch schon mal gemeint. Dann ist die Granaten von der Fensterscheibe zurückgebombt und mir waren alle tot. Und all so Zeug. Da tät allerdings ein Auto stehen, in das wir uns einhocken können und sagen können, so. Nee, fahren wir einfach davor. Pfiat di, Wiederschauen. Komm, das machen wir. Komm, komm. Sollen wir das machen? Sollen wir das machen? Sollen wir das machen? Ja, ich fahr uns aber zur gelben Markierung, ja? Ja, scheißegal wohin, Hauptsache weg von da, weil. Ja, steig ein, sobald du drin bist, gib ich erst Gas. Oh, scheiße, du musst fahren. Dere Birger, kann ich mich da einfach registrieren und mitspielen? Aber ich mir schon gedacht, dass da rausgeschossen wird. Nicht grad wegfahren, nicht grad wegfahren, jetzt bin ich gleich hin. Nicht gradaus wegfahren. Jetzt fahr gradaus über den Hügel um mich. Ja, sowieso. Damit wir in 10 reinfinden und Abflug. Ja, jetzt hab ich's genau benannt gehabt. Frühlingsfest. Eher nicht. Willst du dich erst heilen? Und ob man sich da einfach registrieren kann, du musst es halt kaufen. Scheiß Spiel kostet leider Gottes geschissene 30 Euro. Wir könnten hier stehen bleiben. Mir san frei wie Vögelchen, mir kemmen überall steh bleiben, wenn mir lustig san. Auf alle Fälle haben mir die zwei Idioten jetzt das Auto geklaut. Ich hab dir eine Sanitätstasche hingelegt, gell? Ich hab drei Erste-Hilfe-Koffer, weißt schon. Ja, dann behalt ich mir. Ich will halt ganz gern noch irgendwo looten, ja, wenn ich ehrlich bin. Ja, ich hab nicht mal eine Weste. Das ist ja der Plan, schau auf Karten. Guck uff de Karto, aber mir müssen halt irgendwo hin, wo nicht 8 Millionen Leit san. Und wenn mir da jetzt ausgestiegen und warten, also die hätten uns sowieso gefickt. Weil die halt da drin sitzen und uns schon lang herlaufen sehen haben, da mag ich wetten. Frühlingsfest, da geh ich jetzt mal schwer davon aus, dass Deckendorf gemeint ist, oder? Oder gemeint war. Das ist zu weit weg. Obwohl, außer ein bestimmter Kumpel geht hin und lädt uns ein und so ein Scheiß, dann vielleicht ja. Auto vor uns. Wieder mal, haben wir jetzt langsam dort vor uns Südosten 150, fahrt mit Sicherheit in das Gebiet hin. Probieren wir's zum Erschießen und scheißen wir drauf oder rundrum sneaky Hurensohn-Taktik? Also, ich weiß ja nicht, wie du mit deinen Freunden immer spielst, aber ich würd da schon sneaky hingehen und die sneaky killen. Wir wissen, dass die da sind. Die nicht. Ja, noch nicht. Wer weiß, ob sie uns laufen sehen haben. Ich. Das werden wir jetzt folgendermaßen machen. Wir sollten direkt in die Lagerhalle gehen, wir haben nur eine UMP, wir müssen relativ nah hin. Geh gleich weiter. Da drin hören sie die halt, im Feld sehen sie uns nicht und wir sehen es aber, wenn sie drin umeinander laufen und looten. Rote Zone heißt campende Spieler. Birger, du, hinten explodiert alles. Ja, das ist nicht so schlimm. Das ist alles nicht so schlimm. Ich kann nicht einmal sagen, ob die da hundertprozentig sagen, ob die da stehen geblieben sind auf der anderen Seite. Also gegenüber. Glaub ich nicht. Ja, ich glaub halt auch nicht. Schau mal in die Halle rein. Ich bin schon da. Liegt da noch Loot rum? Nö. Bei mir nicht. Leise, stillhalten. Weißt du was? Leise. Bin mir nicht sicher, ich glaub aber nicht. Ja, ernsthaft, das waren ganz komische Klicklaute, wo ich nicht weiß, was du war oder. Ach, die daten da schon lang offen umeinander laufen, wenn sie looten daten. Was ist denn das wieder für ein behinderten Scheiß da? Kann ich doch nicht umgehen, oder was? Da drin sind Türen off. Ah, fuck ja. Ja, ich weiß jetzt auch nicht, ob wir's probieren sollen. Schauen wir mal, ob jemand da ist. Da liegt eine Leiche. Auto. Aus Norden. Warte, ich mach schnell hier die Haustür zu. Leise, leise, leise. Na, ich seh sie. Fahren die her? Ja, die sind raus, die sind ausgestiegen. Die gehen. Ich geh jetzt mal davon aus, ins rote Haus. Aber ich hab keinen reingehen sehen. Die gehen nicht ins rote Haus, die gehen in die Lagerhalle. Ja, ja, ja. Wir könnten die abfangen. Hast du schon geschossen? Na, ich hab nicht geschossen. Mich hat aber auch keiner gesehen. Ich seh und hör keinen. Mister Elton, habe die Ehre. Die sind Richtung Ding gegangen, Richtung der Lagerhalle. Du musst doch jetzt hinten und raus gehen. Warst du das? What the fuck? Nein. Ich bin rausgesprungen. Steps. Ah, das bist du, glaub ich, gell? Ja, ich bin am Dach. Ich bin grad aus Versehen raus. Hast du grad eine Tür zugemacht? Ja. Mögen uns die verarschen. Die kennen net wissen, dass mir da san. Das geht net. Na gut, vielleicht sind die auch so vorsichtig, weil die sehen, dass die Türen offen sind. Ja, dann wirf ich sicherheitshalber mal a Granaten in die Richtung, oder was? Damit keiner gschwant, dass ich da bin. Na gut, vielleicht haben sie mich steppen gehört oder mich durchs Fenster schon sehen. Das kann sein. Aber die kommen halt auch nicht. So, was ist der Plan? Ich weiß es nicht. Tu mir einmal so zentral, ich sag, fick doch die Scheiße und. Möchtest du campen? Wir haben halt keine Fernkampf, doch, die haben wir. In dem roten Haus ist einer. In dem roten Haus ist einer. Ja. Ich hab ihn durchs Fenster gesehen. Schau net zu lang viere, weil er mit Sicherheit mit Nein, nein, er sieht mich nicht. Er sieht mich nicht. Ich seh ihn aber. Er hat mich, glaub ich, auch gesehen, weil er durchs Fenster geguckt hat. Lass mich mal schauen, schnell. Der ist rechts, also rechts oben an dem Fenster, rechts vorbei. Segen, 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 segen. Wir könnten runtersneaken und den killen. Möcht er mich jetzt provozieren, oder? Wenn er nochmal so sitzen bleibt, dreh ich mich um und schieß. Jo. Da ist noch jemand anders, da ist noch jemand anders, da ist noch jemand anders. Gut, dass ich nicht geschossen hab. Ja, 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 der lootet den. Wir könnten die eiskalt unten abfangen, dann haben wir so einen guten Loot. Die sind da noch außerhalb irgendwelche anderen. Bin jetzt völlig bescheuert. Ja, zwei Leut noch. Die wissen nicht, dass wir da sind. Wir haben echt Vorteile jetzt. Nein, nein, nein. Ja, dann schieß ich jetzt aber auch nicht, weil ich da keinen krieg. Sind immer noch im roten Haus oben drin. Der springt am Fenster umeinander wie ein kompletter Vollidiot. Also entweder wissen sie, dass ich da bin und mögen, dass ich schieß, oder was weiß ich. Schau so, völlig behindert. Die laufen völlig behindert da hin und her. Sollen wir vielleicht hinter diesen Containern zum Haus hin? Das ist aber jetzt bei mir ganz was anderes. Die mögen uns doch verarschen, wenn ich behindert bin, oder was? Ich weiß ja nicht, ob ich mit der Granaten da umkomm. Ich hab auch eine. Wir könnten die beide gleichzeitig reinwerfen. Nein, aber die unerwartet kommen, muss er laufen, einfach aus dem Raum raus und das trifft keinen, aber. Ja, aber deswegen hätte ich gemeint, wenn wir beide gleichzeitig werfen. Ich glaub, dass wir nicht so weit kommen mit den Granaten. Schauen sie beide in unsere Richtung. Ja, die wissen, dass wir da sind, brauchen wir gar nicht schmatzen. Die wissen, dass wir da sind. So, was machen wir? Was ist der Plan? What's the plan? Ihr spielt das professioneller wie ich. Ich wär schon lang hinter den Containern gegangen. Schauen wir mal, wo der Kreis sich hinbewegt. Gehen wir mir, siehst du die gelbe Markierung? Ja. Nach Westen irgendwo. Also willst du denen aus dem Weg gehen? Ja, warum soll man die? Da kommen jetzt sowieso andere Leute. Ja, dann. Komm. Aber eine Sache mag ich noch ausprobieren, und zwar. Kommst du hin? Ja, aber die explodiert zu früh. So, wir springen jetzt da oben. Und Abflug nach hinten. Oh Scheiße, da hinten landet das Paket. Wir sollten nicht direkt die Richtung rennen. Heirenne, Tür auf, Granaten nei und warten. Achso, hierenne. Ich bin zu blöd zum Lesen. Ja, des macht so keen Sinn. Die haben die bessere Posi und sie engagen uns net und mir engagen mer se net. Was tun mer? Verpissen mer uns, sollen's andere erledigen. Was spielst du eigentlich momentan sonst noch außer Battlegrounds? Das ist eine gute Frage. Also momentan hauptsächlich Battlegrounds, muss ich ganz ehrlich sagen. Was ich sonst noch viel spiel, is Arma 3. Spiel ich so gesehen eigentlich auch am meisten. LOL geht immer wieder mal. Flo, ich weiß net, wo mer hin sollen. Das ist schon wieder so eine geschissene Open-Feld-Scheiße, dass mer jetzt einfach Folgendes machen. Da wird doch geschossen da hinten. Ja, ja, da in den Hallen. In Worzeiling seht die ko alte Sau. Sag ich doch, dass die da hinten jetzt angegriffe werden. Wo bist du? Neben mir. Alter, bin ich jetzt erschrocken. Ich hab gemeint, du liegst da hinten und vor mir liegt einer. Magst schmusen, mir war's wurscht. Wart, ich würd eigentlich mein Arsch ins Gesicht einreiben. Ein wenig Arschi. Arschi. Ich sag dir's, wie's is, mir bleiben jetzt da ganz fucking kackendreist in so Schatten von so Stauern im Worzling. Da seht uns keine alte Sau und mir schießt mer nicht, solang nicht irgendjemand direkt auf uns zulauft und keine Deckung hat. Verstehen Sie mich? Ja, Vollgas. Mir sitzen mer dermaßen mitten im Kreis drin, dass ich jetzt wahrscheinlich sogar pissen gehen kann und keiner seht mich. Gut, sehr gut. Sag ich dir, wie's is, und jetzt geh ich ja pissen. Wahrscheinlich bin ich hin, wenn ich wieder kumme oder so. Es war schon so. Es war ein Fehler. Und wie schaut's aus? Was denn? Nichts? Nö. Gar nix. Ups. Schon fort. Da kommt Freude auf, da, da, da. Das war ein wunderschöner Klingelton. Hätt beim Pissen fast einen Schlaganfall gekriegt. Solang du nicht drin hast. So, was haben wir eigentlich alles? Mündungsfeuer MG. Das hilft uns nicht weiter im Leben. Liegst du irgendwo in einem Schatten? Mhm. Das ist wichtig. Alter, ich hab nicht einmal Westen. Weil ich muss jetzt was, ich auch nicht. Das ist ja das, deswegen wollte ich ja nach unten. Pass auf, jetzt schick ich dir was. Jäger Alex. Das ist wahrscheinlich das langweiligste Spiel in unserem Leben. Ja, weil du auf die Idee kommst hier. So. Idee. Was schickst du mir jetzt? Was schickst du mir? Auf den Messenger. Eins Messenger. Ich bin noch gar nicht online. Was ist das denn? Du denn wieder? Warum tust du das? Größter Depp, der umeinander läuft. So, damit man den Stream teilhaben lassen kann, dran, was er mir grad geschickt hat, machen wir Folgendes. So. Okay. So, sieht man das? So, mit dem überdecken wir jetzt den Stream. Ich bin eins Vorbild. Bald ist Bild dazu. Am besten nicht rieren und nicht im Kreis drehen. Oh ja, ich seh zwei Leute, ich seh zwei Leute Nordwesten, 300, die werden beschossen. Ja, ich seh's. Da schießt man nicht mit. Lass sie gegenseitig killen. Lass sie gegenseitig killen. Sollen sie alle gegenseitig. Ja, ja. Zu uns. Ja. Na, müssen sie nicht. Mir kennten mal langsam in Richtung Gelb grabben. Ja? Oh, Scheiße, jo. Mir müssen da bei der, nee, nee. Entweder roaßt mer gleich noch. Schießt mer auf die Typen, die knien da, siehst das? Na. Wo? Auf? 300, 320 in Nordwest ungefähr. Neben dem kleinen Hugel knien, siehst das nicht? Ja, ja, seh ich. Jetzt, wenn sie stehen bleiben, bei drei schießt mer. Ich komm nicht hin, ich hab nur UMP, gell? Und ich hab nur ein scheiß Visier. Ausgenockt. Okay. Lol. Ich schieß mit. Nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen, die wissen nicht, wo wir sind. Ach, du hast ein Ding, gell? Ja, ich wollt seinen Kumpel eigentlich killen. Ja, ich hab ihn umgebracht. Einer ist hie. Du hast ihn gekillt, sehr schön. Alter, mit Kimme und Korn auf einen verschwummenen Pixel zielen. Jetzt fahrt er mit dem Auto. Auto? Ja. Ja, ja, das ist der Typ. Das ist der Typ, ja. Was wir jetzt machen, lieber jetzt als nachher, wenn alle da sind. Warte, lass den schnell im Auto vorbeifahren. Und da vorn, der sieht im Auto gar nix. Das kannst du vergessen. Da vorn nur in den Wald reinlegen, sonst nix. Und dann Richtung Mitte graben. Und ja nicht aus dem braunen Scheiß raus. Was das eigentlich für eine Assi-Taktik ist, gell? Ja, ist mir völlig Banane. Die anderen zwei Wichser springen auch behindert vor die Fenster umeinander und wir hauen ab und jetzt haben sie wahrscheinlich jemand anderen gekillt. Sag ich, du, mir wurscht. Ich hätte halt ganz gerne Links Nordwesten wieder auf dem Halbberg oben lauft einer grad auf den Berg. Warum er aufläuft auf den Berg, weiß keine Sau. Aber nicht schießen. Solange die nicht gegeneinander kämpfen und einfach da sitzen. Na gut, du kannst sowieso nicht schießen. Alter, jetzt hab ich gemeint, da vor uns grabt einer, ich krieg einen Schlaganfall. Da vorne ist auch noch so ein kleines Hugel. Ist das noch im Wald drin? Ich kann's nicht sagen. Wahrscheinlich aber eher nicht. Links oben. Sehen wir jetzt gleich, wie lange haben wir noch? Minuten 10 haben wir noch. Ja, werden wir das schaffen, meinst du? Das sehen wir jetzt gleich, wenn ich den Typen da. Ich krabbel unter dir vorbei. Ich schau hinter dir. Den Typen hab ich oben, hab ich zweimal getroffen. Du Birger, brauchst du vielleicht ein Visier? Ich hätte vielleicht noch ein holographisches übrig. Ja, tu her. Direkt neben uns zwei Leute, die bleiben liegen. Nicht bewegen, nicht bewegen. Ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Nimm's holographische. Nicht bewegen. Wir sind jetzt gleich außerhalb Feld. So. Die müssen an uns vorbei. Und der da jetzt liegt, den killen wir. Der da liegt, den killen wir. Ich seh keinen, der liegt. Ach, da hinten. Ja, ich seh ihn, aber ich kann da nicht durchschießen. Der steht wieder. Einer ist ausgenockt. Die gucken, der eine guckt auf uns. Hast gesehen? Ja. Der eine, der da läuft. Sollen wir den killen schnell? Weiter spurten, weiter spurten, weiter spurten, weiter spurten. Sein Kumpel ist ausgenockt. Lass den da ausgenockt, der muss irgendwann runter. Ein ins Feld und wieder healen. Digga, guck mal, der eine da. Guck mal, da läuft direkt neben uns einer. Wo denn? Links, Westen, zwei Stück. Da seh ich grad nicht hin. Auf alle Fälle ist sein Kumpel da oben. Komm, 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 wir müssen, Birger. Gib Gas. Uh, ja, das müssen wir. Lauf ein bissel nach rechts, lauf ein bissel nach rechts. Bissel bloß. Hinter die Steine, hinter die Dinger. Da siehst du die, die laufen hier, die. Sind wir schon drin, sind wir schon drin. Leg die irgendwo in den Stein rein. Scheiße, der sieht uns. Die haben uns beide schon gesehen. Hab einen umgebracht. Wow. Neun Leute noch. Du Wichser. Von wo? Ah ja. Ich hab ihn zwei, dreimal jetzt ab. Mei, wie er nicht umfällt! Fuck, ist da irgendwo Deckung? Oh, da müssen wir jetzt gescheit viel Dusel haben. Uh, da müssen wir gescheit viel Dusel haben. Das wird sauknapp. Bleib einfach liegen. Einfach nur liegen. Yes. Zwei. Brauchst du die Sanitätstasche? Hab ich alles. Verpiss dich du von mir weg. Aber Richtung rechts von mir, ich hau mir en Erste-Hilfe-Koffer ein, dann laufen mer rechts am Baam hin. Lauf du als Erstes, wenn der nochmal viere schaut, dann hat's en. Ja, der schießt auf mich. Ich kimm mit. Nochmal, nochmal, ich bin ausgenockt. Ich seh en net. Und ich. Fuck, fuck, fuck. Er hat mich gekillt. Ich bin nicht hinterm Baum gekommen. Fuck. Egal, acht Leute. Ich seh en net. Wenn ich jetzt da drin lauf, bin ich aa hin. Jetzt seh ich en. Er sitzt immer noch hinterm Staa, der Pisser. What the fuck, der Mei, voll um dich! Ja, geht doch. Alter, ich hab nur noch 25 Schuss. Oh. Gib mir dei UMDP. Die UMP hat noch einiges. Fünf. Drei. Noch zwei andere, Digga. Ich weiß. Du kannst chillen. Es is halt a verficktes Zwoaer-Team. Ah, wär ich mir jetzt nicht mal sicher. Einfach warten, das ist eine gute Position. Da hinter dir kann keiner mehr kommen. Alec, bleibst du echt liegen? Natürlich bleib ich liegen. Wenn se so bleed san, gingen se in de Hocken viere. Das gibt's ja net! Ich lieg garantiert da beim Auto. Wenn ich a Granaten hätt, tät ich aa hinschmeißen. Hab ich a Granaten? Nö. Boah, du bist im Kreis. Oh, leck, schnauf net so ins Mikro, ich bin nur auf 180, Florian. Das gibt's ja net. Also entweder seh ich se halt einfach aa net, glaab ich, oder die sitzen da vorn links und rechts neben em Baam. Da is er. Da is einer. Nice! Oh, Motherfucker. Oh. Gewinner, Gewinner, Hühnchendinner. Hühnchendinner. Ich wiederhole, Gewinner, Gewinner, Hühnchendinner. Gott sei Dank, dass das kein Zwoaer-Team war. Danke. Ja, auf einmal knallen sich die beiden ab. Ja, leck mich am Arsch, das war wirklich, das war jetzt so jetzt. Leck mich am Arsch. Das war der, wo du halt sagst, der Erste, der aufsteht, is hie. Das is halt so. Da legst di nieder. So, jetzt hab ich en Puls von 400 und zittert wie e kleines Schuhldirndl. Und nochmal. Boah, leck. Tja. Grad so Scheiße, du. GG, easy noob slash dance, motherfucker. Oh, der Klassiker. Der klassische GG, easy noob slash dance, motherfucker. Ah, jetzt muss ich schon wieder lullen. Der Captain Pete haut sich wieder in den Kraftraum. Ich wünsche viele Erfolge. Ich hab da gesagt, gibst denen e Bockfotzen und holst das drinne. Das stimmt. Das stimmt. Dass hiehaut, hätt ich net gemeint, aber hat schon passt. Das war also, die scheiß Wortsaktion hat besser hiegehaut, wie ich mir das vorgestellt hab. Sprich im Worts einhocken und ich geb dir. Oh, was ruckelt's denn jetzt so bes? Ja, ja. Ja. Frei mich. So, das scheiß Beutel tun ma da auch wieder aus. Hallo, ich bin's, eins Vorbild. So. Oh, so. So, gib mir wieder ein Song von dir. Das ist eine exzellent gute Frage. Tatsächlich wurschtelt ich an einer Sach grad umeinander, aber ich komm nicht so wirklich vorwärts, wie ich mir das vorstelle. Deswegen greifen wir jetzt im Ohrwaschel, setzen wir mein Headset wieder auf und schieß fremde Leute ins Gesicht. Kann ich noch nicht sagen. Kann ich noch nicht sagen. Kann ich noch nicht sagen. Fliegen wir wieder genau über die Häuser drüber. Ja, ungefähr. Springen wir nei oder springen wir net nei? Na, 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 will ich nicht. Na, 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 na. Springen wir da nei? Oder da. Das ist zu weit. Springen wir rein. Drei, zwei, eins und los. Und raus. Direkt unter mir ist einer, aber ich glaub, der fliegt nicht so weit. Gewinner, Gewinner, Hühnchen-Dinner, Florian. Gewinner, Gewinner, Hühnchen-Dinner. Ja. War easy. Ich hab null Schadenspunkte gemacht. Du hast doch die Leut auch getroffen, oder? Hä? Du hast doch da auch ein paar Leute getroffen, sag ich. Ich hab ja nicht geschossen, ich hatte ja nur eine UMP. Du warst der, der die ganze Zeit geschossen hat. Ach so, stimmt. Ja, ach so. Wir hatten ja eigentlich einen scheiß Loot, also wir hätten die Runde eigentlich. Ja, Alter, ich hab nicht einmal eine verfickte Westen gehabt. Ich auch nicht. Der andere Depp hat mich niedergeschossen. Das war halt Gold wert, dass dieser Ding hingehaut hat. Oh, ist da noch etwas sonst? Ich glaub, es landet bei uns sonst niemand. Ich geh gleich in die Lagerhalle. Ich sag dir Bescheid, weil alle gleich in die Lagerhalle gehen. Boah, als erstes den Rucksack, das ist schon mal Gold wert. Bei M16. 1 M16, erweitertes Magazin. Da, Loot ist nicht alles, sag ich da bloß. Loot ist nicht alles, aber relativ schon auch wichtig. So ist's nicht, so ist's nicht. Boah, leck. Birger, da sind wir wieder. Die Dorfkinder, habe die Ehre. Was wird bei dir geschossen? Nicht bei mir, nee. Hab mir gedacht, ich hab's grad gehört. Ich hab eine M4. Aber das ist vielleicht gar nicht so weit weg, wo die umeinander ballert, gell? Wo scheißt denn der? Wo scheißt denn der? Hundsgrippe! Da gehst her, 30 Schuss hab ich, die klangen überall hin. Oh, nice. Und ein Visier hab ich auch. Ja, Visier hätte ich auch gern. Oh, da liegt der Hosen! Nice. Von Niceigkeit her 1 Hosen. Ah, der Woody. Mister Woody, ich wollt grad sagen, kommen Sie in den Stream rein. Ich glaub, das sind irgendwo Steps schon die ganze Zeit. Ich bin mir nicht sicher. Ich glaub nicht, dass das du bist. Aber wenn, dann versteckt er sich gut. Oh, da ist 1 Auto-Shotgun. Warst du schon in der Halle? Ja. Ist da was drin? Da war eine MP4 drin. Wir müssen mal so eine Maximum Disrespect Runden machen. Oder fünf Maximum Disrespect Runden. Mitten im Militär-Dingsbums oba springen und Leit fotzen. Birger, nein. Wieso net? Weil. Dann müssen wir abspringen und überhaupt kein fotzen, sondern nur nackert in der Unterhosen umeinander laufen und schreien: „Hallo, ich bin's.“ Aber das geht ja net, ich hör doch die Leit net, wenn se was sagen. Das tät ich aa so gern, aber es geht net. Ich fotz di glei mal. Das is vielleicht gar net, du hast aber sauber gelernt. Wer hat dir das beigebracht, Mister Woody? Wer hat dir das beigebracht? Oh, wir sind mal, oh, mitten in der Militärbase ist der Scheißdreck und mei, oh mei, oh mei, da kämpfen sie wie die Vollidioten. Kreis überhaupt. Ja, natürlich. Ich hab dir das beigebracht. Ja, ich weiß es auch nicht. Ja, ich weiß ja nicht. Ich weiß ja nicht, aber du hast, im Grunde hast schon recht. Ich fotz di glei. Fix Mari, holla Stein, 17 Mal in die Fuder geschissen. Also ich hab jetzt schon besseren Loot wie vorher, gell? Nein, ich nicht. Oh, nice. Eins nice. Eins nice. Wir müssen mal weiter, da gibt's nichts mehr zum Looten. Da gibt's nichts mehr zum Looten. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Es ist ja immer sehr kontraproduktiv, da umeinander zum Schreien wie ein vollkommen Wahnsinniger, weil man dann keine Steps hört und nichts. Aber wir haben ja schon eine Runde gewonnen, unser Soll ist erfüllt. Wo lauft mer hin? Mir lauft mer da hin. Gelbe Markierung, los, zügig. Zügig, Florian, zügig! Jetzt auch gestern eine Runde solo, wie? In der ersten Runde solo, Mister Woody. Ich glaub dir kein Wort, du. Ich glaub dir kein Wort. Hey, brauchst du ein Visier? Hallo, ich bin's, eins Visier, nein, hab ich selber. Cool. Oh, was hab ich jetzt da? Das warst nicht du. Aber wieso kannst du eigentlich auf der S12K, warum kannst du da eigentlich ein Visier dran machen? Das ist der Einflussbereich von der Bedienung. Wo kann ich was aufmachen? Auf der S12K. Jetzt, wennst mir noch einmal in die Füße rennst, dann schieß ich dir. Entschuldigung. Hab dich doch bloß gefragt, ey. Komm mal klar. Komm mal klar, Alter. So, wo möchtest du, was für eine Markierung und Visier? Rechts steht ein Auto. Ich glaub, das gehört da noch normalerweise nicht hin. Außer wir laufen mal um, holen wir's uns, fahren wir wieder mal davon damit. Erst looten wir, dann holen wir's uns und fahren wir dann davon. Der Herr Friedl, habe die Ehre. Ja, erste Runde solo und wurde Erster. Glaubst nicht, kannst beweisen. Hat es wieder auf Video. Fake News. Fake News. Habe ich schon ein eins erweitertes Magazin, ja. Ich bin mir ziemlich sicher, dass da jetzt gleich ein paar Autos vorbeifahren, weil da alle runter wollen. Oder lauft mer die Brücke um, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht, Florian. Na, würde ich jetzt nicht. Wir haben noch so weit zu laufen. Also, dass wir relativ zentral sind. Und danach können wir chillen und so müssen wir jetzt die ganze Zeit laufen und ich hab echt keinen Bock auf Laufen hier. Oh, nice. Da, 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 Double Scope. Da, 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 Double Scope. Triffst trotzdem nix. Du, ich bin so dreist und lauf über die Brücke um. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Du kannst da gerne das Auto holen. Ich lauf zu Fuß. Ih, der schießt dich. Wieso denn? Weil du über die Brücke um laufst. Und ich hab gesagt, ja, fahr mal. Wir könnten aber auch hier vor der Brücke warten und die Leute erschießen, die vorbei wollen. Ja, das war auch schon mal unser Plan. Da wollt mer mit dem Auto Sperre bauen und dann alle zusammenschießen, die wo halt da so Kurven fahren oder so. Und was ist passiert? Jemand anders hat den Plan schon gehabt und hat mit auf der Brücke umeinander gecampt. Dann hab ich mir gedacht, scheiß die Wand an, die Leute sind noch dümmer wie mir. Da ist eins Prupsack. Prupsack, Florian, oh, da ist die Tür offen. Zwei, mein Freund. Da ist die Tür offen, mein Jung. Mein Jung, ich spring hier mal eine Runde. Hab ich mir weh da. Hab ich mir weh da? Mit Recht. Warte, ich spring auch runter. Das. Das heißt, dass der Herr Benedikt Winkelhofer mich gerade auf YouTube subscribed hat. Das freut mich wirklich narrisch. Auch, dass meine Alerts funktionieren, das ist neu. Merci für dein Follow. Oder dein Abo. Oder dein. Digga, sollen wir rübergehen oder schwimmen? Geh, weil du als Schwimmer durch den Wasserspritzer-Scheiß so weit sechst, dass... Ja, gehen wir dann rüber, oder was machen wir? Ja, ja. Ja, ja. Ich komm schon. Ich hab noch das Haus gelootet. Der Herr Statzel, habe die Ehrsen. Brombeersen. So. Jetzt haben sie ja wenigstens was auf dem Brücken drauf, gell? Davor hatten sie ja nichts drauf. Ich wollt grad sagen, deswegen lauft ma jetzt da links und nicht rechts, Florian. Aber da seh ich weiter. Ja, das ist toll. Wo laufen wir überhaupt hin? Ich weiß nicht, wo wir hinlaufen. Ich tät einmal vorschlagen, da links an der Küste die ganzen Häuser entlang abgrasen. Hä? Ist das was? Ist das was? Yes, yes, it is. Die Birger kann nicht schwimmen, also laufen. Ja gut, da ist was dran. Wow. Wow. Klasse, Birger. Aber irgendwann fett schwimmt. Du kleiner Bastard, Hurensohn, Motherfucker. Halt dein Maul, ja. Ach so. Wow. Du Spacken! What the fuck? Das war Granate. Wo ist die? Shit. Shit. Shit, wer war das? Das war der heilige Himmel-Hiergeist. Die werden sich auch denken, shit. Der Himmel-Hiergeist. Jetzt lass mal, der hat sich auch gedacht, Alter. Shit. Langsam, schauen wir mit einem Zweifach-Scope bitte Richtung 215. Steht da jemand oder ist dieser Stein? Du, ich weiß nicht. Auf 215? Sicherheitshalber sollte man da mal. Stauer. Bis jetzt. Stauer, gut. Aber stopp, da vorne steht ein Dacia, ein gelber. Siehst du den? Ich glaub nicht, dass der da hingehört. Vorne steht ein Dacia, ein gelber. Ja, das weiß ich nicht. Ich weiß nicht, ob der da hingehört. Das weiß ich nicht. Ist mir aber jetzt wurscht, da steigen wir jetzt ein und fahren wir davon. Ist ja nirgendswo jetzt halt irgendwo ein Gebäude, wo sich jemand drin verschanzen kann. Florian, zügig! Florian, Florian, der kleine Florian will bitte beim Dacia abgeholt werden. Florian, bitte. Ja, okay. Oh. So, da fahren wir jetzt. Fahren wir wieder zurück. So, brumm, brumm, schau mal, ob da Türen offen sind. Ja, ist noch zu, ist noch zu, ist noch zu. Okay. Eine und looten. Nimm du das hintere Haus. Hallo, ist hier ein Spast drinne? Das mach ich nicht, weil das mir du gesagt hast, sondern weil ich mag. Oh, ja. Vielfach so. Hast du 5,56er Mun? Das war gar nicht so unwichtig, weil ich nix hab. Gar nix. Ja, ich hab 60 insgesamt. Also ich hab 30 auf Reserve. Also auch echt nix. Fuck. So, in meinem Haus ist wirklich nichts. Ich glaub, hier war schon gelootet. Unbedingt ein Backel 5,56er brauch ich noch, aber sonst haut's mich. YOLO. Wie viel hast du? 26 Schuss. Ja, reicht doch. Jetzt beschwer dich mal nicht. Du Mongo. Los, da ist nichts mehr. Da hinten ist noch ein kleines Häuschen. Da sind immer die besten Sachen drin, die kleinen Sachen. Aha, aha. Boah, leck, wie ich sag. Was ist denn drin? Energy Drink. Wow! Bull. Der Woody Wodensen macht mit, oder was? Die gelbe Zitrone ist bestimmt nicht auffällig. Welche gelbe Zitrone? Ach, der Master Magic! Auch schon lange nicht mehr gesehen. Habe die Ehre. Einsteigen jetzt, du Trötnase. Brumm, brumm. Ja, fahr grad was weiter. Aber da sind Türen offen, oder? Weiß ich nicht, wo Türen offen sind, bleiben wir erst gar nicht stehen. Ja, warte, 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 ich seh nix. Nicht, dass da schon wieder irgendein Spast drin sitzt. Na, Türen sind zu. Türen sind zu, sorry. Ja, fahr jetzt eine halbe Stunde hier rundum. Dass uns dann wirklich hier. Florian. Boah, hier ist nicht gelootet. Ich hab zwei Erste-Hilfe-Koffer. Du bist so brutal. Ja, Mister Woody, ich hätt eigentlich was Besseres zum tun, aber hilft nicht. Ja, um ganz ehrlich zu sein, ich hätt immer irgendwas Besseres zum tun, aber ich hab halt einfach keine Lust nicht. Ja, ich leg meinen Zweier-Rucksack weg für einen Einser-Rucksack. Klassischer Birger. Mann, gebt's mal wieder 5,56er Muni, ich muss noch irgendwelche Leute in die Fresse schießen. Kennst das nicht? Woody, Teamspeak brauch ich. Das, was ich da hab, das darf ich leider nicht hergeben, weil's nicht mir gehört. Oh, eine Weste. Jetzt sin wir schon fast direkt OP. Au, jetzt geht der Moped-Schmerz an. Vom Moped-Schmerz hab ich so krass keine Ahnung. Ich hab ein Vierfach-Visier, wenn du eins brauchst. Ja, kann ich, würde ich gern nehmen. Ich hab jetzt hier Leise, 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 leise. Na, ich mein, der hab Auto gehört. Ich hab hier drei Erste-Hilfe-Koffer gefunden in dem Haus, gell? Nicht eins, nicht zwei, nein, drei. Ja, ich hab auch zwei. Brauchen wir nicht teilen. Da brauchen wir nichts zu teilen, du. Alter, hast du jetzt alle Häuser schon durchgelootet? Ja, ich weiß ja nicht, was du eine Dreiviertelstunde lang tust, aber. Drei Erste-Hilfe-Koffer einsammeln. Wow! Ich hab auch das größte Haus genommen. Also Foregrip. Oh, den kann man da wieder nirgendwo hinbauen. Gut, ich fix mir, Stau, 17 Mal ins Arschloch geschissen. Ja, und weiterfahren. Los, los, los. Zügig, Florian, zügig. Ja, SXF 250 2012. Ich hab absolut keinen Plan von Mopeds. Ich sag das, wie es ist. Ich weiß nicht, wo du hinfährst, aber bitte in die andere Richtung, danke. Ja, ich muss Motorrad, ist das Motorrad da schon gestanden, wenn wir hergefahren sind? Du fährst nicht von rechts, was ist das denn? Blindfisch. Vorm gelben Strich noch. Vorm gelben Strich noch. Mit Shift gibst du übrigens Turbo. Ich weiß, aber ich, Safety first. An dem einzelnen Haus, da bleiben wir jetzt nicht stehen. Bleiben wir stehen? Bleiben wir nicht stehen. Wir haben ja nicht viel Zeit jetzt für die nächste Loot-Station. Dann fahren wir da runter. Wollen wir da rein? Da steht ein Auto, oder? Das brennt, ja. Fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter, fahr weiter, fahr einfach weiter. Fahr zur gelben Markierung. Bin mir nicht sicher, ob da jemand gelaufen ist. Da han Türen auf alle Fälle offen, alles klar. Ja gut, wir kommen nimmer zum Looten, das war's. Genau, weiter. Da war einer, oder? Ist da nicht einer gelegen jetzt? Weiß ich nicht, scheiß drauf, weiter. Ja, ja. Fahr da zwischen die Häuser, fahr genau rechts zwischen die Häuser rein, wenn's kannst. Und dann bleibst stehen und wir verpissen uns sofort nach rechts außen. Na, stopp, wir können hier bleiben. Langsam, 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 langsam. Vor uns ist eine rote Kisten. Ja, wir können die Häuser looten, die Häuser sind noch nicht gelootet. Ja, das weiß man noch nicht. Ich schon. Ich hab das im Urin. In eins Urin drinne. Das ist wie Pipi, nur urinaler. Okay, vielleicht ist er doch gelootet. Ja, bei mir ist nicht gelootet, glaub ich. Ich weiß es noch nicht. Nee, hier liegt Verband as fuck. Oh, Gott sei Dank, eins fucking Magazin für das Scar. So, jetzt wird's spannend, wenn ich Treppen aufgehe. Ach fuck, du hast mir das Visier gar nicht gegeben. Nope, komm auf zu mir. Ja, ja, warte, ich geh schnell das Haus durch. Jetzt auf alle Fälle können wir uns jetzt da darauf einstellen, dass wir mir Leute rundum laufen sehen. Davon gehe ich aus. Oh, no a 5,56 gibst du. Ich hab schon lang kein AK mehr gefunden. Haben die da irgendwas geändert? Ich weiß auch nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was los ist. Hat es 1 Loot-Prozent geändert? Eins. Was ist das? Schnellwechselmagazin. Haben wir doch schon 180 Mal. Weg damit, weg damit, weg damit. Vierfachsucher, Vierfachsucher. Mein Gott, ich komm hier auch nicht drüber, gell? Ich hab so viel Erste-Hilfe-Koffer, dass ich so oft kann ich gar nicht erschossen werden. Ich auch. 762er Muni. Warte, ich komm. Draußen luren. Wie viel 5,56er Muni hast du? 80 Schuss jetzt insgesamt. Ich kack, da liegt noch ein Red Dot vor meinen Nasen und da ist der Vierfachsucher. So. Auf mich wird geschossen, auf mich wird geschossen, auf mich wird geschossen, bin noch nicht hitted. Ja, natürlich leg ich jetzt da. Ah, fuck you. Möchtest du mich verarschen? Ich bin schon lange hinter der Wind, Mann. Kruzifix, dieses Müllspiel. Ich geh hoch, ich geh hoch und schau. Ja, aufhören schauen, bitte. Ich mach rund Türen zu, verarzt mich mal und dann. Mei, so ein Dreck, ich war schon lang hinterm Haus. Schon ewig lang und er trifft mich noch. Seh keinen. Wart, ich sag da Richtung Westen. Richtung Westen, grob geschätzt. Ah, fuck, genau, da kann ich nicht rausschauen von hier oben. Hier liegt noch eine UMP. Du steppst, oder? Ich stepp unten rum, ja. Von Steps her könntest du ein Stepper sein. Nee, wir können da nicht rausgucken in die Richtung. Ja, dann sitzt ma jetzt in der Scheiße. Easy, ich geh raus. Kill. Was easy, ich geh raus, ich hab Ghillie. Bsuffe. Na, ich kill die, hab ich gesagt. Das Gefühl hab ich auch, ja. Mei, Alter, Breckerl mehr Munition, dass ich da irgendwo e bissje umenanner schießen kann und nicht. Wir haben noch 1 Minute, dann geht der blaue Kreis zusammen, dann müssen wir uns irgendwie irgendwo hinschleichen. Oh, scheiße, stimmt. Ich seh's grad. Wir sind gar nicht drin. Nope. Nope, nope, nope. Lass mich ganz kurz noch fertig schauen. Fuck, hier ist auch nix. Wir könnten auch eiskalt noch mal das Auto nehmen, dass wir wegkommen da. Ach, die sehen uns in der Militärbase alle. Ach, alle. Oh. Da kommt ein Auto auf uns zu. Scheiße, ich komm zu dir ins Haus. Musst gar nicht. Einen hab ich ausgenockt. Ich kill den. Möchtest du mich verarschen? Stirb, du Hurensohn! Jetzt einer tot. Vor allem, was ist das? Nice, was? Der ist tot, der ist tot. Der andere im Auto aber nicht. Na, noch nicht. Ja, drauf geschissen. Einer weniger. Drauf geschissen, einer weniger. Jetzt haben wir allerdings auch sauber unsere Position verloren. Wir verpissen uns jetzt. Die Frage ist bloß, wohin. Ja, ich hab auch nicht so unendlich viel, aber ist wurscht. Deswegen geh ich jetzt kackendreist an diese Kisten hin. So schaut's aus. Kackendreist, Florian! Kackendreist! Ich glaub, dass da aber schon einer dran war, oder? Er war jetzt echt zurückgekommen. Ist wurscht, wir können den anderen auslooten. Den können wir auch noch looten. Ja, dann lauf zu dem eins weiter. Lauf du eins weiter. Ja, ich guck, dass ich nur einfach die Muni rauskrieg und dann, dass wir uns irgendwo verstecken. Scheiß Pflegepaket ist leer. War klar. Vorn steht noch ein Auto. Die Kiste nicht. Ja, wir haben hie. Wir haben so gut wie hie. Ich laufe in Richtung Kreis. Sind wir so gut wie tot. Ja, ich seh's. Steck dei Waffen ein, lauf. Wir könnten das Auto nehmen, Birger. Wir müssen das Auto nehmen hier gerade. Ah, ja, das kann man überleben. Ich lauf in den Kreis, es geht schneller übers Auto wahrscheinlich. Also überleben dun mer's normal, wenn wir voll sind. Ja, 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 dann laufen wir, laufen wir, laufen wir. Und dann erst wieder irgendwo in der Mulde reinlegen oder sonst was und dann heilen, ja. Schauen wir weiter. Ja, doch, das überleben wir dreimal, wenn's sein muss. Ja, aber ich hab Angst, dass da einer steht. Ja, natürlich steht da jetzt irgendwo einer. Nö, nö. Wo müssen wir denn überhaupt hin? Ach, Alter. Ja, rechts oben am Berg können wir schauen, da haben 100 pro Leut und. Ja, da kommen auch Schüsse her. Dann gehen wir da hin. Ja, dann gehen wir oben über den Berg drüber und kommen von hinten. Der Fahrer ist übrigens zurückgekommen, ja. Aber, wie schon gesagt, ich kann mit diesem scheiß Vierfachsucher nicht richtig umgehen, da check ich noch nicht ganz, wo da die Schuh gängen. Mit dem Vierfach komme ich auch nicht klar. Ja, alles Übungssache. Ah ja, im Fernsehturm sitzt einer drin, da soll er sitzen bleiben, verreckt sowieso, wenn der Kreis kommt. So, und jetzt da herum, Vorsicht. Siehst du was? Wir sollten uns vielleicht wirklich, wir müssen uns jetzt echt dann beeilen. Wir müssen so weit gehen und haben nur noch 58, gell? Ich markier en Rand. Ja, das schaffen mer sowieso net, wenn du mich fragst. Doch, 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 doch. Wir müssen halt relativ zügig hin. Straight zum gelben Punkt, das ist der kürzeste. Der kürzeste. Boah, wir sind so offen jetzt. Ja, das sind aber alle anderen auch. Die da bei uns sind. Straight drauf zulaufen, es hilft net anders. Links kommen natürlich die Leute, drauf geschissen, die treffen uns im Laufen sowieso net. Auto. Es ist ein Buggy. Ich seh einen am Fernsehturm oben. Aber ziemlich weit weg. Ja, ist wurscht, ist wurscht. Einfach keine Aufmerksamkeit auf uns bringen. Ah, der zieht sich schon zusammen, der Hurensohn. Stellt euch einfach vor, ihr seid der Burschenverein der Insel und müsst einen Maibaum verteidigen. Autowin, jede Runde. Einfach straight in Richtung weißer Kreis. Alles andere ist jetzt einmal wurscht. Ah, das wird eng. Da kriegen wir wieder Schaden ohne Ende, aber es hilft nicht. Wir haben noch genug zum Heilen. Das ist nicht das Problem. Es darf uns nur keiner sehen dabei. Obwohl, mir könnten sogar reikommen, ohne dass wir Schaden kriegen. Ich nicht. Du eventuell, ja. Oh, liegt direkt vor uns! Beide down, lauf. Good job. Alter, wieder geschossen wie ein vollkommener Vollmongo. Ich auch. Ich hab nur noch 16 Schuss. Alter, jetzt nehm jetzt Schuss mit, ich kann nichts anderes tun. Du nimmst gar nichts mit, nix looten, sonst bist hie. Healing, verarzten, ballert ei, was da. Hast du noch Red Bull oder Schmerzmittel? Ja, ich hab noch alles. Ja, weil ich mich die ganze Zeit rechts auf den scheiß Berg konzentriere. Drop mir mal bitte da, oder, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Der wird sehr knapp, der wird sehr knapp, der wird sehr knapp. Nein. Grabbit einer, grabbit einer, grabbit zu mir her und Ding. Grabbit zu mir her und bam. Wir haben noch 1,5 Minuten Zeit. Alles, was da. Du musst mich nur. Du musst nur daher grabben in Deckung. Da direkt vor uns kommt irgendwo irgendwas. Wenn jetzt hinter uns was kommt, haben wir sowieso gefickt. Ja, aber hinter uns kann nichts mehr kommen. Ja, das stimmt. Die sind tot. So, ich leb, ich bin. Nicht bewegen, hab dich schon. Ja, nee, ich schau bloß rundum. Soll ich mal mit Instant? Hab dich, hau dir einen Shit ein. Bin dabei. Und ich hab wieder 94 Schuss. Hab einen. Was, wie viel Schuss hast du noch? Wie viel Schuss hast du noch? 94, aber AK. Ich hab mir eine AK mitgenommen. Deswegen hab ich so lange gebraucht. Fuck, Alter, hoffentlich hat der was. So, ich hab Energy Drink drin. Ich pirsch mich mal langsam nach vorn, gell? Ich hab auch AK mit 85 Schuss, ich komm. Irgendwas ist da noch rechts an dem Fernsehturm oben. Nicht schießen, wenn du irgendwas siehst, sind nur noch 14 Leute. Aus dem Nordwesten. Da, direkt geradeaus auch noch, Lindert. Birger. Yes, ich hab einen ausgenockt. Ja, ja, ja. Der zweite sitzt ebenfalls hinter dem Baum. Das ist nicht gut. Bleib du da, wo du bist, schau auf die Typen. Oh fuck, wir müssen gehen, wir müssen gehen. Oh ja, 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 lauf, die sterben sowieso an ihrem Scheißdreck. Lauf, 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 lauf. Der andere lauft links neben uns. Sobald wir in der weißen Zone sind, nach links schauen. Bin drin. Ich noch nicht, ich noch nicht, ich noch nicht. Seh en noch nicht, seh en noch nicht, seh en noch nicht. Jetzt seh en. Bin drin. Ein Schuss down. Der eine ist tot, den, wo ich umgenockt hab. Ja, der zweite ist auch tot. Zweite ist, wer hat da geschossen? Hast du geschossen? Hast du geschossen? Yep. Der hat ihn schon gesehen, der hat ihn schon gesehen, das ist schon vorbei. Da seh ich auch noch einen. Ja. Alter, wie kann ich den net treffen, ich Mongo? Ja, einer ausgenockt. Im Norden oben is noch was. Ja, da ist der zweite, den zweiten hab ich ausgenockt. Boah, fuck, Alter. Schießt du? Jupp. Lass mol außerschauen, lass mol außerschauen. Ich glaub, die rechnen net mit mir da. Die wissen nur, wo ich bin. Kein Mun wasten, bleib du hinterm Stor hocken. Ich hab genug Munition. Oh mein Gott, von hinten! Hinter uns! Direkt. Ja, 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 ja. Da, scheiße, ich seh net, ich seh net, ich seh net. Der ist hinter dem Busch, der hat sich hingelegt. Der kommt Richtung mir. Einen hab ich. Da ist noch einer, da ist noch einer. Wo? Der ist nicht alleine. Der muss da sein. Seh en. Da. Good job. Lauf. Fuck, wo sitzt jetzt der Wichser? Ja. Direkt geradeaus ist auch noch einer. Oh. Ah! Wichser! Ja, gut, war aber net schlecht jetzt am Schluss. War net schlecht. Der eine Typ hat die Dreckige erwischt von hinten. Dass da noch einer von hinten kommt. Hätte ich nicht gedacht. Woody, kommen Sie rein! Beziehungsweise, oh, ich hoff, das sieht man im Stream. Sieht man da Steam? Nein. Ich geb da jetzt so die Teamspeak-Adresse. Was ist das? Das sind zwei Adressen, Woody. Das sind zwei Adressen, mein Jung. Welche davon ist die richtige? Ach du. So ein Pech. Ja. Ja, schon ein bissel. Aber es war schon in Ordnung gewesen. Wie viel waren denn da jetzt noch am Leben? Was haben wir denn? Rang 4. Naja, egal. Aber es waren nicht mehr, es waren noch fünf, sechs Leute, mehr waren's nicht. Es waren ganz viele Einzelne. Sieben Kills kann man lassen, tät ich sagen. Connected. Aber dann lädst eh du ein, oder, Birger? Ja. Warte, ich schick dir Teamspeak-IP. Channel switched. Schönen guten Tag, der Herr. Hallo. Ich weiß nicht, ob Sie schon wussten, aber ich bin der Woody. Hallo, ich bin's, 1 Woody. Gestern ein Spiel und instant gewonnen, ey. Du Lackbitch. Ja, das waren jetzt aber zwei ziemlich nette Runden. Die letzte Runde haben wir gewonnen. Und die Runden waren auch noch. Wie viel waren denn da noch übrig? 10, wie ich das letzte Mal draufgeschaut hab. Keine Ahnung. Acht? Acht waren's, soweit ich's gesehen hab. Aber ich muss sagen, ne, ich bin jetzt nicht der Beste. Ich brauche ein bisschen länger zum Looten. Das kommt. Du, das kommt. Aber der Mate braucht auch Stunden, um so drei Medikits zu sammeln. Aikin, das mit dem ACOG-Visier, ja, das weiß ich. Das bin ich aber so massiv von Arma gewohnt, dieses Scheißding, dass ich immer instinktiv einfach gefühlsmäßig, ja, nach dem, wie soll ich sagen, also nach einer Distanz ziele. Und dann merk, einmal triff ich an der Spitze, einmal triff ich genau auf dem Strich, einmal triff ich ein bissel drunter, also irgendwie, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Microphone activated. Bei mir hat sich jetzt auf alle Fälle das Spiel aufgehängt. Ist Steam Friends offline? Nee. Ja, irgendwie ist bei mir. Bei mir werden alle als offline angezeigt. Ja, bei mir ist das Spiel ganz abgekackt. Das ist voll behindert. Da kannst du nicht mehr im Taskmanager reingehen und kannst das Spiel zumachen. Völlig behinderter Behindertenscheiß. Und dass der Restream-Chat 15 Prozent von meiner Todes-CPU braucht, ist der nächste Witz. Ja. Ich muss mich ganz kurz abmelden, wieder anmelden. Bin gleich wieder da. Ja. Meine Herren, ich muss ganz kurz, die Geschichte dauert 10 Sekunden, mich abmelden und wieder anmelden. Das heißt, das Stream ist ganz kurz aus und dann wieder an. Bin gleich wieder da. Keine Ahnung, das ist wieder nur Abzocke. Nein, scheiße, keine Ahnung. Ja, ich hab 997. Ich kann mir First Pioneer's Crate kaufen. Disconnected. Jetzt is die Frage, ob der Stream noch lauft. Sehn du ich leider nix. Sperr is zu. Test, Test. Hört mich noch jemand? Hallo, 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 hallo. Ich bin zwar mini klein da. Dann mache mer halt so. Oh, das is aa voll klein, schau hi. Is voll behindert. Völlig, völlig behindert. Da kommt ein Ja, das heißt der Chat. Ja, freilich hört man mich. Alles klar. Hey, Sharkbite Zero, schönen guten Tag. Jo, bist noch da. Super, passt. Ich hab mich grad abmelden müssen, hab nicht gewusst, dass da meine dämliche Fresse mal so groß. Muss auch mal sein. So, wieder ab ins Teamspeak. Connected. Tu es. Channel switched. Hallo. Hallo. So, dann schalten wir da um. Hallo erstmal. So, warum genau wird jetzt da. Ah ja, geht schon. Ich inve, meine Herren. Ja. Agree, ne? Oder refuse? Refuse, oder? Steuerung Alt entfernen. Guck mal, hab ich nicht eine schicke Hose grad bekommen? Nice. Was wär schnieke Hose? Wieso habt ihr alle keine Schuhe an? Dann hab ich auch keine an. Gegen den Strom, Woody. Immer gegen den Strom. Rewards. Ich mach jetzt erst mal Kisten auf. So schaut's aus. Kiste, Kiste. Hab ich grad auch. Kiste. Was haben wir gekriegt? Mach die Kisten auf. Uh, zweites Mal dasselbe Paar Handschuhe. Gratuliere mir selbst. Ich bin so brutal. Du bist geiler als geil. Weißt du das eigentlich? Oh, jetzt geht's aber los. Wollen wir noch einen vierten haben? Der erste, das hat eh lang genug gedauert. Wollen wir noch einen vierten haben? Da müsst der Sharkbite mag mitspielen. Mir ist das egal. Also darf ich dei Teamspeak rausgehen? Das ist mir egal. Das ist ihm Wumpe. Sharkbite, hab ich dich in Steam? Das ist einmal Frage eins. Ja, wenn nicht, dann nicht. Hab ich nicht? Okay, ich bin raus. Tschö. Na, es ist noch der Unmasked ist noch da. Bloß weiß ich nicht, wer der Unmasked ist. Das kannst jetzt du sein. Das dauert jetzt ziemlich. Ich glaub, dass der unmaskiert ist. Nope, hat er nicht. Dann adde mich mal. Suchst du mal nach Birgster oder Birger und guckst nach der hässlichen blauen Fresse. Einfach Sharkbite Zero, mich gibt et nur einmal. Okay, Momento. Sharkbite Zero. Dann geht der Chat von der Schala auf. Okay. Ich hab mal eine Frage. Warum haben die eigentlich hier BP, Birger Points im Game, hä? Ach so. Das sind Bauernpunkte. Bauern, oh. Du solltest eine Anfrage haben. Mister Gohan, erst einmal habe die Ehre. Von wo aus Bayern kommst du? Ich komm straight aus Niederbayern, in der Nähe von Straubing, das scheiß Kaff, in dem ich wohn, kennst nicht. Kruzifix. Kruzifix. Ich kann das nicht. Sharkbite. Ah ja, hab dich schon. Ja, moin. Ja, moin. Wenn du der Richtige bist. Dann kommen Sie mal in das Spiel rin und dann hier machen wir Vierer-Team Eskalation. Eskalation. Jetzt hab ich meine Stats, meine Statistics fürs Duo-Game wieder ein bissel aufpoliert. Da siehst du, Rudi. Ein Spiel, Top 1, Wins 1, Win-Ratio 100 Prozent. Ich darf die deinstallieren und nie wieder wo gelangen. Ja, einfach nur aus Prinzip. Also, ich bin raus. Ich bin raus. Mister Sharkbite, wie schaut's aus? Ist er da? Ist er nicht da? Ist er da? Ist er nicht da? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Teamspeak ist er nicht. Nein, das Teamspeak, ich weiß jetzt auch gar nicht, wie ich ihm das Teamspeak schick. Ah, über Steam. Ha! Ha! Du Mongo. Wie machen wir das jetzt? Keine Ahnung. Oh, ich bin voll brutal. Ich bin voll brutal. Ins Teamspeak natürlich nur, wenn er will. Ich kann aber nicht inven. Ich kann dich nicht inven, Mister Sharkbite. Du bist wahrscheinlich noch in irgendeinem Team. Nehm ich mal fest an. Er ist in Team. Er ist Ja, Hauptsache es schmeckt. Oh, scheiße, ey. Vielleicht hätte ich auch Refresh drücken sollen, bin mir nicht sicher. Ja, das kann sein. Da ist er, da ist er, der Jung. Das Mädchen. Da kommt er ins Teamspeak. Jetzt bin ich im Team. Jetzt bin ich im Team. Moin, moin. Servus. Bist du aber weit? Boah, hast du eine tiefe Stimme. Ja, solang da, solang. Vielleicht ist er krank. Jetzt muss ich mir jetzt wirklich einen auf Hochdeutsch machen. Das wird eine Katastrophe. Nein. Das wird hier katastrophal. Na, das passt schon, ich verstehe euch schon. Ah. Oh. Können wir Hochdeutsch sprechen? Dankeschön. Ja, dann ist der Einzige, der verkackt, der Woody. Ja, okay. Ich hab 3 Jahre, nee, 2 Jahre hab ich dich bestimmt ausgehalten. Eigentlich jetzt auch miteinander auch. Ja, es darf eigentlich mittlerweile 2,5 sein. Also kann jeder is ready, wenn er ready is. Dann können wir hier rumreadyisieren. Ibims ready. Hallo Ibims, eins ready. Jo, alle ready. Irgendwie, irgendjemand is nit ready. Also ich bin ready. Click to cancel. Muss ich irgendwo hinklicken? Das weiß ich nicht. Oben links. Ja, jetzt. Ich glaub, Mister Aikin, ich glaub, die Blondine da, die, glaub ich, hat eine ziemlich, ziemlich tiefe Stimme. Ich soll ein Date mit ihr ausmachen am Stadelfest. Das mit dem Ready kenn ich leider noch nicht. Ich hab noch nie im Team gespielt. Ich bin ein Einzelgänger. Ja, Vierer-Squad is hart. Ja, is er. Also das Greiselige, finde ich, am Vierer-Squad ist, dass du in einem Kampf halt immer jemanden verlierst. Immer. Da, nix da. Nix da. Wir lassen keinen Mann zurück. Ich hör überall Steps, aber ich seh immer noch diese scheiß. Ja, wenn einer aus dem Team stirbt, dann lauft der Rest einfach amok. Scheißegal. Ich hab ne Sichel, Alter. So. Da merkst genau, wer um 6 zum Essen muss. Jetzt haben die ganze Zeit 20, 25 Leut zugeschaut und jetzt wird's kurz vor 6, jetzt müssen se alle essen, jetzt sind's nur noch 10. Und um Viertel nach 6 kommen se wieder. Sagt es nur, wie's ist. Sagt es nur, wie's ist. So. Bist du aus Landshut? Ja, freilich. Ah. Ja, Landshut ist gar nicht weit weg. Ich bin dazugereist. Ja, man hört's am Dialekt ein bissel. Aber man hört auch, dass du das nicht das erste Mal Boarisch hörst. Boah, ihr seid voll leise, warte mal. Das scheiß Spiel ist so laut. Machen wir gleich eine richtige Schlägerei und springen in die Wohnhäuser oder was tun wir? Oh, ich wär jetzt hier raus. Oder hier. Sag was an. Gelbe Markierung. Und wenn's geht, auf die Hausdächer landen. Bei mir ist so blau. Ja, gelb. Wir springen raus in 3, 2, 1 und raus. Unterm Fliegen kann sich jeder schon einmal ein Häuschen, obwohl da müssen wir sowieso schlägern. Da kommen wir gar nicht drum rum. Warum? Ich schläger nicht. Ich hol mir eine Waffe. Ich seh gar keine gelbe Markierung, ich seh nur eine blaue. Ihr könnt mich mal. Ich seh aber keinen. Markiert sich einmal unterm Fliegen jeder ein Haus, das er lootet. Das sind dreistöckige Dinger. Auf der Karte ranzoomen. Die sind Gold wert. Ja. Jetzt nimmt noch einer das ganz links unten. Das sind. Gehen wir in die Hochhäuser hier rein da? Ja, ja. Na genau. Da bin ich der Meinung, gibt's potenziell den besten Loot. Vor allem. Red doch keinen Scheiß nicht, Lex. Red doch keinen Scheiß nicht, du Homofürst. Warum landest jetzt du eigentlich auf meinem Haus, Florian? Hä? Und schaffst es ja doch wieder nicht. Ich fall durch so was einfach. Was? Ja, weil das Spiel einfach scheiße ist. Alle. The hell? What, hä? Okay, Screenshot. Ah, da. Also bei mir stehst du auf dem Dach. Na, ich. Jemand landt, ja, auf dem nordwestlichen Haus. Bei wem? Bei uns einem oder? Bei mir ist, glaub ich, einer drauf. Ja. Bei mir ist einer, glaub ich, drin. Ja, Alter, Haus, lad doch mal. Oh, ich hab ihn dreimal getroffen. Was ist denn das? Jetzt. Ja, wollen wir den gleich umnatzen, oder? Ich hätte eine Shotgun. Bei mir ist einer drin. Echt? Okay. Ich hör die ganze Zeit Steps. Die hört man aber aus dem Nachbarhaus auch teilweise, gell? Also an die direkt angrenzenden hörst du das drüben. Also ich hab a Uzi. Aber schaut, dass ihr nicht sterbt, bitte. Bei mir ist einer drin, doch, bei mir, genau bei mir. Auf dem Dach. Welche Farbe hast du? Ich bin. Woody, ja, oder? Ich weiß nicht. Ja, Woody. Der ist runtergesprungen. Läuft unten vor der Tür. Läuft unten vor der Tür. Wieso kann ich die Scheiße nicht aufklammern? Ist wieder reingelaufen. Soll ich zu dir? Ich trau mich nicht zu dir rein. Ich kimm rüber, ich hab a Scar und a Uzi. Wow, ich loot nochmal. Wo is der Woody? Okay. Seh di schon. Ich kimm hinten raus. Hoff ich. Ich dät gern hinten eikemme. Versteh schon. Njam, njam, njam. Ist der bei dir eine, oder was? Ich seh jemand laufen. Der lauft von außen zu die Häuser her, Norden. Sharkbite, an dem Haus, wo du bist. Fuck, der sitzt im Fenster. Der sitzt im Fenster, schießt net auf mich. Kann irgendwer zum Birger gehen? Na, ich schau, dass ich hinten hinters Haus komm. Vielleicht kriegt mich der Woody. Ja, es wär super, wenn ihr das irgendwie schafft. Ich bräuchte noch irgendwas Waffentechnisches. Ich hab nur Shotguns. Bei Woody hinterm Haus ist einer bei dir, ne? What? Ja, ich hör Schüsse. Ah, der ist außerhalb vom Haus. Ist tot? Ich bin tot, ja. Ah, sehr schön. Wollen wir alle rushen, oder? Der hat AK. Ich hab eine Shotgun, ich kann ihm einfach ins Gesicht schießen, wenn er will. Weil lauft's Amok. Okay, dann töte ich den hier wenigstens jetzt. Verdammt, Flo, du kommst nicht aus dem Fenster raus. Ich wollt grad sagen, Flo, das geht nicht. Ah, schönes Ding. Wir sterben. Ja. Rache. Birger, wo muss ich hin? Zu wem? Oh, oh, oh. Kann ich grad nicht sagen, beim Sharkbite, glaub ich, ist jemand. Ja, ich komm mal. Den hab ich auch. Ich bin gleich in deinem Haus. Schön, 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 schön. Jetzt killt ihr alle und der Streamer muss zuschauen. Das ist irgendwie für den Arsch. Das ist halt so eine Skillsache. Birger. Boah, hat er nicht gesagt. Hat er nicht gesagt. Jetzt freuen sich alle über den Loot von. Also da ist ja noch jemand im Haus, wo der Woody war, ja? Also genau da, wo der Sharkbite grad hinschaut. Liegt noch eine AK. Ja, warte mal, Muni. Warte, gib mir ein Magazin. Ah, lalalala. Hier, die 28, so. Ich hätte auch noch Muni. Hab ich die auch? Ja, AK, aber nur 15. Ja, dann werde ich einfach meine professionellen Kommentatorkünste und Taktiken verteilen. Also ich bin mir nicht sicher, ob da noch jemand im Haus drin ist, aber das ist gut möglich. Links von dir, Sharkbite, war auf alle Fälle vorher mal kurz die Tür offen. Hat irgendwer die AK-Munition genommen? Ja, ich hab eine genommen, doch gehabt. Noch. Okay. Na, ich hab noch 15 Schuss, das passt für den Anfang. Wie se alle ohne Schuhe rumwatscheln. Ja, Taktik. Barfuß-Squad. Birger, jetzt ist er Ruhe, gell? Ja, jetzt ist einmal Ruhe. Rauch? Wer hat da was geworfen? Keine Ahnung. Sorry, Jungs, aber ich hab gedacht, zur Sicherheit. Hast du die geworfen? Ja. Die sollen ja wissen, dass wir hier sind, oder? Den einen, den ich jetzt gekillt hab, ne, der ist sofort gestorben. Der war nicht zum Reviven gleich da, ne? Ja, dann ist das Team weg. Ist da grad jemand in der Schule gelaufen? Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Bist nicht sicher? Ich bin mir nicht sicher. Na, ich weiß nicht. Ich mag jetzt auch keinerlei Unruhe stiften. Kann ein fotzengrober, Oh, danke, Entschuldigung, lieber Gott. Grafikfehler gewesen sein. So. Kriegt man da Schaden? Ah, nice to know. Na, na, na. Nice to know. Oh, wir müssen weiter nach Osten. Wie lange haben wir noch? 20. Ja, haben wir noch Zeit. Die muss ja auch erstmal kommen. Wieso zum Henker geht denn jetzt eigentlich mein Mikrofon-Mute nimmer? Ja, dann muss ich euch leider Gottes mit meinem Stream-Gelaber auf den Sack gehen. Mister Herr Lenker, habe die Ehre. Oh, eine Scar. Schön. Ja, das stimmt. Mir könnt's auch noch looten. Da liegt noch ein Scar und ein Uzi, glaub ich. Nice, nehm ich. Oh, Scar hab ich schon. Oh, wow. Lass mich raten, die ganze Munition hast auch. Also, das waren nur 20 Schuss. Ach so, ja, dann. Der Birger hätt's wenigstens nicht geschossen, dann hätten wir jetzt ein bisschen Munition. Halt dei Maul. Kein Bock mehr zu looten. Ich hab meine 70 Schuss, dann sterb ich eh. Wow. Ich hab 30. Hat se mich grad Vollgas abbeidelt. Vollgas abbeidelt. So. Der Florian Süßen schreibt: „Du Pimmelberger.“ Ja, wollen wir mal in die rote Zone da gehen? Ich glaub, da ist der Flo gemeint damit. Flo? Ja. Ja, hallo, ich bin's. Hallo. Eins Pimmelberger. Der Pimmelberger. Ja, bei uns wird nur Scheiße gelabert. Ach, das find ich gut. Du bist aber auch nicht zum ersten Mal da, glaub ich. Also du hörst mir ja nicht zum ersten Mal. Hier liegt noch ein Holo drin, wenn einer eins braucht. Ja, ich hab meinen Rotpunkt, das reicht mir. Ja, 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 hier, hier, hier. Ich nehm's einfach mit. Erstmal in die Zone. Erstmal in die Zone, geb ich's dir da. Also falls jetzt da irgendwelche Leut nei in den Stream kommen und warum sitz ich da und spiel freihändig? Ja, ich spiel freihändig. Weil das tot ist. Skill. Das ist mentale Skin-Scheiße. Beim Birger lohnt sich's anders nicht. Ja. Weil Birger nicht mehr wollte, er wollte zugucken. Mir hat beim Fußballspielen schon immer jeder als Letzter gewollt. Führen wir ein paar Leute zusammen, aber spielen tun wir nicht. Nee, Birger wollte einfach mal zusehen, wie es wirklich Menschen machen, die das können. Wie das Spiel eigentlich funktioniert, wollte er mal sehen. Ein Live-Let's Play praktisch. Da hab ich Spaß dran, Birger. Kann ich jetzt das Visier haben? Das muss man aussitzen, das hilft nicht. Das hilft einfach nicht. Ich geh mal hier hinten zu den Häusern links, ne? Ja, liegt hier am Baum. Merchen. Jo, ich weiß wo. Ja, ich merk schon, der Sharkbite spielt auch nicht zum ersten Mal. Ja, ich hab schon so 200 Matches hinter mir. Oh, ah, okay. Da hinten steht ein Auto noch auf der Straße. Ah, das ist ein Buggy nur, ne? Buggy? Na, ein Motorrad wär schön. Können auf dem Motorrad drei Leute sitzen? Ja, aber im Buggy bloß zwei. So, wechseln wir mal zum Flo. Das wird jetzt ein Tutorial. Ich drück jetzt mal kurz auf Stopp und dann wieder auf Start und dann ist Tutorial How to Fail. Oh, nice. Zwei Rucksäcke hier drin. Ich hab einen Dreier-Rucksack. Ah, okay. Oh, ich hab noch Probleme, die ganzen Sachen immer zu gucken, was ich Das Allergeilste war jetzt, wenn's auf einmal scheppert und du instant einen Headshot kriegst. Dann hätt's mir jetzt vom Hocker runnergetraten. Ist hier noch jetzt, ne? Bei wem, bei wem? Hol dir hier im Haus. Ist ein Zweierhelm, ne? Ne, Einser, oh, sorry, sorry, ist Motorradhelm. Einser, sorry. Ja, passt, wenn wir mal Motorrad fahren wollen. Wenn irgendwer noch M4-Munition oder AK-Munition findet, die ihr nicht braucht, die gebt's nicht am Flo, weil der schießt sowieso bloß in der Weltgeschichte umeinander. Digga, wenn ich jetzt nur leben darf, dann ich wieder schießen. Aber das sollte schon werden, das du, ja? Aber. Schnellwechselzugriff, Magazin für AR und S12K. Ja, kann ich auch brauchen. Ich hab gar nix. Das hat übrigens eine Zeit gedauert. Das AR steht für Assault Rifle. Für was? Assault Rifle. Für den Woody, der es ja jetzt eigentlich zum zweiten Mal spielt, oder? Du bist jetzt erst das zweite Mal dabei. Ja, zweite Mal spiel ich das Game jetzt. Ja, also AR ist keine bestimmte Waffe, das sind allgemein Assault Rifles, also Sturmgewehr, AK, M4, M16, whatever. Also kann ich das mal wieder ranmachen, cool. Okay, weiß Bescheid. Sagst du mal folgenden Zungenbrecher, da, da, dir, da, da, dir, da, und da, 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 dir. Na, ein A war zu viel drin. Leider. Das war auch gar nicht so einfach, wie ich das aufgenommen hab. Wollen wir weiter hier? Warte mal zur Markierung, da ist so ein großes Haus, keine Ahnung hier. Ich hab keine Ahnung davon. Was ist da? Das ist die Lagerhalle. Das ist die Lagerhalle. Rechts davon ist der Bunker. Jesus! Ja, dann markier mal, dann laufen wir hin. Im Bunker oder was? Ja, mir egal wohin. Sag was an. Hier oben ist der Bunker. Ja, Bunker, glaub ich, war schon wer mittlerweile. Ich würd die zwei Städte, grün und blau, abgrasen. Hier ist ein Ihr werd's bebombt. Oh. Feuerwerk! Hier ist ein Auto? Ah, nee, mach nicht, ne? Zu zweit ist Quatsch. Der Herr Florian Süßen schreibt: „Du Pimmelberger, moin, was geht? Alles klar?“ Ich versteh kein Wort. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Braucht jemand noch einen Rotpunkt? Da hinten ist Motorrad. Ein Motorrad, oder? Yay, schön. Aber vielleicht sollten wir das nehmen. Du sollst vielleicht dazu sagen, dass das Motorrad 800.000 Kilometer weit weg ist und ich glaub, da vor dir hinterm Baum steht ein. Oh, ich hab Viva-Scope, lol. Ich war noch nie hier, gell? Ich war noch nie bei den Zelten. Die Zelte? Ja, da hinten. Osten. Also Südosten. Ich bin mir nicht sicher, ob vor dir links da ein Jeep am Haus steht. Ein Jeep stand eben hinter uns, genau. Sagt der Downy zum Downy: Downy, hau mi und Downy, sonst hau ich di. Was? Ich kann se gar nicht gscheit lesen. Sagt der Downy zum Downy: Downy, hau mi und Downy, sonst haut di der Downy, Downy. Sagt der Downy zum Downy: Downy, hau mi, du der Downy, so, was? Ich nehm Motorrad mit. Jesus, was ich arbeit, Alter. Nix. Nix. Ich bin der asoziale Hartz-IV-Schmarotzer, der den ganzen Tag daheim sitzt und Leute im Internet erschießt. Hallo, i bims, Kevin. Hallo, i bims, 1 Kevin. Haben wir bald gewonnen. Wo ist er hin? Wo ist er hin? Wo ist er hin? Ah, da. So, um das näher zu erklären, was ich arbeite. Ich hab eigentlich Mediengestalter gelernt, das heißt, ich mach Online-Shops, Internetseiten und solche Geschichten. Das hab ich 7 Jahre lang gemacht, dann war's mir irgendwann zu dumm. Achtung, hier ist Tür auf. Und jetzt arbeite ich quasi in einem großen Sportgeschäft, hab mein eigenen, ja, mittlerweile nimmer so ganz, aber einen stationären Skate- und Snowboard-Shop und einen Online-Shop und den betreiben wir und damit verdiene ich mein Geld. Und da ich aber Mittag, Nachmittag, sowas jeden Tag frei hab, hab ich ziemlich viel Zeit für allerhand Blödsinn. So, ich hoff, das hat man einigermaßen verstehen können. Ich weiß es nicht. Wenn ja, ja, wenn nicht, dann glaub ich, ist mir auch wurscht. So, muss das Mikrofon wieder einmachen, weil sonst hocken se alle drin. Schaust du, wie se alle drin hocken. Ja, Digga, für dich war kein Platz, deswegen musstest du gehen. Wo fahrt's denn jetzt hin? In das Militärlager rein? Nein. Du fährst aber nicht zu Rot, ne? Rot ist rechts. Ja, ich muss ja erst mal Schwung holen, dass wir hier jetzt dann abheben. Oh. Ab in die Grube rein. Ja, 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 freilich. Ey, Alter! Ah, das ist ja echt eine Grube. Wessen Idee war das, dass der Flo fährt? Idioten. Was soll denn das? Ah, schön. Zum Glück ist das Motorrad so schön leise. Alter, Alter. Alles klar, und jetzt seid's alle hin. Das war das Allergeilste gewesen. Ah, es geht wieder, es geht wieder. Hier soll ich fahren, Jungs. Ich hör nur Auto. Süden, ne? Richtung Süden. Ja. Ja, scheiß drauf. Es fährt aber weiter, so wie es sich anhört. Motorrad fährt auch weiter, selbstständig. Ich laufe jetzt weiter, es wird mir jetzt anstrengend. Du bist wirklich der allergrößte Depp, der umeinander läuft. Was war das denn? Keine Ahnung, Jungs. Weißt, der Typ mag mit Gewalt nicht gewinnen. Er mag mit Gewalt versagen. Ich schmeiß mal eine Granate. Ja. Ey, komm, das sah aber auch cool aus. Ja, wunderschöne Effekte. Das Spiel ist so schön. Ich spiel's nur wegen der Grafik. Für deine Viewer, Digga. Ja. Nicht so wie du und nur da sitzen. Ja, Berger, kannst aber jetzt nichts gegen sagen, der hat ja recht. Ich buck jetzt. Player was removed from this channel. Oh Mann. Jetzt macht's mir einen Amoklauf, ich mag auch wieder spielen. Wir laufen doch. Okay. Da liegt ein Zweierhelm, wenn ich das richtig gesehen hab, mein ich. Ich hab einen Dreierhelm. Wo liegt der Zweier? Ich glaub, unter der kleinen Schupfe, ich glaub, irgendwo zwischen dem Holz. Ich bin mir aber nicht sicher. Mit Steine. Okay, ich bin's, 1 Mongo, Entschuldigung. Wow, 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 wow. Setz mir einen Stein auf den Kopf, geht schon. Der hält wahrscheinlich mehr aus wie der geschissene Motorradhelm. Ja. Herr Lengauer, ich muss weiter, habe die Ehre, pfiat di, pfiat di. Wieso komm ich da nicht hoch? Was? Ich will hier drauf. Was möchtest du? Jemand? Weil hier liegt manchmal ein Rifle unten drin, ne? Also, oh. Da möcht sich jemand die Dreier-Westen holen. Seh schon, seh schon. Ich hör die schon drapsen. Also, hab ich nicht gesehen. Hab ich falsch gesehen. Wie den Helm. Was? Wie den Helm. Ich schau dir jetzt nimmer zu. So, Woody, du bist dran. Ich will den Helm. Birger 400 vom Helm. Sorry, war meins. In dem Turm liegt irgendwie nie gscheiter Loot, keine Ahnung. Der Tuba Clown, habe die Ehre. Ah, jetzt sind wir gleich. Doch, hier wurde schon gelootet. Ihr derfts eich Richtung Süden begeben, bevor's der Rest dut und sich da unten in die Gebäude eibunkert. Würd ich vorschlagen. Noch nie. Hat jetzt irgendwer noch Munition? Nö. Ich hab noch meine 75 Schuss. 30. Irgendwelcher Platz bist davor worden. Platz davor, Platz, ich weiß nicht mehr, wo, warst du die Runden da, die wir gewungen haben? Hier unten war mein Kreis aber noch nie. Also eine Runde hab ich gewungen, die nächste Runde waren wir, glaub ich. Ja. Ey, was geht? Boom. Oh je, oh je. Also, das stimmt. Irgendwie heißen alle Florian. Also die Boah, jetzt reicht's aber. Ich will's Telefon ausmachen. Ah, Florian, Ohrenkrebs! Eins Ohrenkrebs! Wo die vor dir links unten ist jemand gelaufen, da wo das kleine grüne Haus am Haus mit der Garage dran ist. Bissel weiter links, bissel weiter links. Genau, ja, genau, also du guckst schon richtig, du guckst schon richtig. Ich glaube aber, dass er nach rechts gelaufen ist. Ach, soll halt auch. Wow. Ja, wird schon geschossen. Aus dem Turm, glaub ich. Yep, im Turm ist einer drin. Ich geh erst mal looten. Ja, ja, ja. Ich lass mich jetzt mal erschießen. Wo ist denn der scheiß Turm auf der Karte? So, sorry. Jetzt muss ich da ganz leise einerschmatzen. Rot markiert auf der Karte, da ist einer drin. Jetzt muss ich da schnell einerschmatzen, ganz Ich werd beschossen. In der letzten Runde, wo ich noch dabei war, zu zweit. Jo. Im Turm ist einer, dann ist einer im mittleren Haus. Achtung, hinter uns. Hinter uns. Da bin ich Vierter geworden. Oder Fünfter. Ich weiß nicht mehr. Oh, acht Leute waren noch übrig. Oder so. Und dann waren aber alle auf einen Haufen und dann einfach Pech gehabt. Ja, aber der Turm. So. Bin mir nicht sicher, von wo, ich hab keine Ahnung. Alter, zwei Schüsse abbekommen. Ja, da sitzen irgendwie ewig viele Leute, keine Ahnung. Zeig dich, du Zigeuner. Aua, aua, aua. Also keine Chance, dass ich den seh. Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht. Er wuselt schon rum da drin. Zwei Stück auf meiner Seite hier Richtung Westen. Drei Stück im Wald, laufen da lang. Ja, ich bin hier unter Feindbeschuss. Ich seh gar nix. Da laufen drei Stück. Wo die, ja, ja, ich seh se. Nicht schießen, verrätst dich nur. Ja, du kannst natürlich mal, aber dann würde ich mich gleich wieder verpissen, damit du die Typen aufhältst. Weil die, wenn sie in die Häuser verbunkern, dann. Oh, der eine guckt schon zu dir. Der hat dich schon gesehen, glaub ich. Da in die Häuser rein. Wir müssen weiter, die gucken hier rüber, die gucken hier rüber. Oh. Der kam von hinten? Da läuft einer, da läuft einer. Richtung Südwesten. Drei Stück, laufen alle drei. Okay, jetzt reicht's mir. Jetzt laufe ich da in die Häuser rein. Ah, von links und rechts schießen. Kreuzfeuer! Jetzt müsst ihr beten, dass in den Häusern da vorne keiner drin ist. Sonst, Money holt euch. Wow! Wow? Was wow? Ja, jetzt schießt noch e Partei. Es schießt noch e Partei. Scheißt auf die links. Bunkert euch einfach in die Häuser rein. Die müssen nämlich außer, wenn du mich fragst. Kommen wir da hoch? Scheiße. Ja, geil. Dickes Heiße. So. Ja, das ist ein nette Po. Oh, da ist die Türe offen. Hier ist gar keine Tür. Was, du machst da jetzt Gulasch-Zäpfe? Das ist ein geiler Scheiß, hätt ich jetzt auch gern. Sag ich dir, wie es ist. Hier unten liegt noch ein Zweierhelm bei mir und in der Küche, Rudi. Dann sag ich einen guten und merci fürs Vorbeischauen. Ah, leck mich doch. Ah, jetzt erstmal die aus Westen. Wie lange haben wir noch Zeit? Wo steht das nochmal? Da rechts, über der Map. 1:30. 1:30. Und dann fängt da erst der blaue Kreis an, sich zusammenzuziehen. Also dann hast du noch mal ein bisschen. So, zwei, eins. So, da sitz ich eiskalt e Dreiviertelstunde da und schau einer zu. Ja, schieß auf mich, genau. Von wo kamst du denn jetzt? Von hier oben? Ja, von oben. Ja, ja, mein Haus. Raus hier, komm. So. Hinter uns im Wald, da wird auch geschossen, oben aus dem Nordosten. Ich möchte erstmal in die Zone. Ja, Oh, vor dir. Vor uns rechts, Süd 195. Der steht so schön. Oh, da net. Ja, na, der hat uns ja nicht, der wird von rechts beschossen irgendwo. Irgendwo aus Westen. Vor uns am Baum. Vor uns, vor uns am Haus, vor uns am Haus. Ach, scheiß Autofeuer. Das kenn ich. Ich werd beschossen. Ja, ich seh von wo. Einer tot. Schön. Da ganz hinten ist einer. Ganz hinten, das ist zweimal gehittet. Ja, oh, hinter euch, hinter euch kommen drei Leute. Hinter uns kommen se. Wo? Verpisst euch, verpisst euch in den Turm oder hinter den Turm oder was auch immer. Ah, da hinter uns, ja, ich hab gedacht bei den Häusern. Lauf em Sharkbite noch. Ach, scheiße, der Woody. Lasst mich sterben, wenn's ist. Fang an, dass du zum Sharkbite krabbelst. Ich kann nicht, ich kann nicht, ich wurde hier grad beschossen. Nee, du bleibst da, wo du bist, aber der Flo. Du musst aber auch dich bewegen, ne? Die Wand kommt. Das heißt, die anderen müssen auch laufen. Nein. Na, fuck. Ach, Mann, Alter. Ja. Ja, allee wird jetzt interessant. Wie kann ich zum nächsten schalten? Bild auf, Bild auf. Ja, von direkt geradeaus. Ja, ja, da kommen zwei oder drei Leute. Die sind aber außerhalb der Zone. Jetzt, wenn du denen ein paar mitgibst, dann triffst du. Hä? Nicht wundern, ja, du musst ein bisschen weiter vorschießen. Beim Zugucken schaut das immer so aus, als würdest du einen Meter dahinter. Achtung, du bist gleich außer der Zone. Bin in der Zone. Wir müssen von da irgendwo kommen, ja. Die haben doch dreiviertel Hieb. Nein! Oh, ärgerlich. Vor und hinten. Naja, 7. von 31, für das, dass ich seit einer gefühlten 4 Stunden zuschaue. Ist doch ganz lustig. Da fällt er um am Baum. Ich mach jetzt eine Runde Pause, Jungs. Nein. Nein. Doch. Nein. Abgelehnt. Nein. Abgelehnt. Doch. Abgelehnt. Negativ. Aber danach bin ich wieder da. Ich mute mich da mal. Bis nachher. Geh, drück mal nur auf Leave Team. Hat er nicht gemacht. Ah, doch, hat er gemacht. Ah, guter Jung. Dann tun wir noch zu dritt noch eins. Ich bin dann sowieso auch langsam, aber sicher weg, wie spät ist denn? 20 nach 6. Ja, vielleicht wird's jetzt mal länger als 5 Minuten. Was, wer hat? Achso. Ja, nö. Ach so, ich muss wieder ready klicken. Kommt dann nämlich irgendwann einmal die Frau heim und dann muss ich was essen, weil sonst stirb ich einen ganz grausamen Tod. Ah. So wie im Banner hier im Game? Mhm. Ganz dreckig und anreidig. Aber ich hab Kills gemacht, ist mir aufgefallen. Hey. Hey. Ja, man braucht halt ein bisschen, bis du mit den Waffen umgehen kannst. Das ist halt einfach. Ja. Noch dazu nach 500 Stunden Arma ist das nicht so einfach. Da gehst her, ich tu dich weg. Ist hier noch ein Loch drin? Ja, da war jemand im Loch. Ja, das muss man auch nachladen, ne? Boah! Mister Tuba Clown, ja, ich war jetzt die ganze Zeit leider tot. Ich bin als Erster im Vierer-Team gestorben und hab dann zuschauen müssen. Hilft net. Hilft net. Bin ich besoffen? Na gut, bei uns gibt's jetzt Essen. Ja, das Essen gibt's bei mir demnächst auch. Ich schätze mal, nach der Runde bin ich dann auch raus. Schauen wir mal, wie weit dass wir noch kommen. Aber morgen ist auch noch ein Tag. Nee. Nee. No shit. Es brennt. Ist normal. Ab und zu brennt's im Flugzeug. Das ist bei euch auch so laut? Mister Tuba, habe die Ehre. Wo gehen wir raus? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Wir springen jetzt hier bei der Military Base raus, ne? Lass da raus. Das machen. Was, Militär? Ja, Militär is gut. Wo ist Militär? Da. Rechts. Markierungen. Wann raus? Jetzt. Ich seh nix in unser Richtung. Ah, das ist ja gut, wenn die Fallschirm aufgeht. Ja, ja. Das nervt mich so oft, dass man die Personen einfach so scheiß schlecht erkennt auf die Entfernung. Das ist lästig. Ah, das Spiel ist frisch auf dem Markt. Ja. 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 So, ich mach mal meinen Schirm auf. So, is jetzt da. Hinter uns links, hinter uns links da vorne alles. Ja, ja, die sollen sich alle gegenseitig killen, das ist mir egal. Oh, da drüben, ja, Bunker, das ist der Bunker da hinten, ne? Am besten erst vorne hier, rennst in die Cafeteria rein. Kann die was? Da ist potenziell immer eine gute Waffe drin. Das Gefühl hab ich bei den Hallen hier auch immer. Und dann rechts von der Cafeteria müssten wir auch ein Auto haben. Wo ist die Cafeteria? Ich hab hier keine Ahnung von. Hier, renn geradeaus, geradeaus. Und dann da vorne links gleich. Hier? Na, na, das nächste. Okay, ich lauf weiter hier durch. Looten, looten. Man muss sagen, dafür, dass es seine Early Access ist, ist es schon stabiler als Arma 3 im ganzen ersten Jahr nach Full Release. Ja, okay, da ist was dran. Achtersucher, Achter, guck mal an. Ja, mit dem Ding kann ich nicht umgehen. Nicht? Nee. Da brauchst du eine Kar oder eine SKS. Guck an. Pumpe. Ein Rucksack. Oh, hier ist ein Visier dran. Schau mal in die Küche. Noch eine Pumpe, ein Zweiersack. Ah, nur Pumpen überall. Ah. Über UMDP und eine Auto-Shotgun oder Halbautomatik-Shotgun. Ist hier noch irgendwo ein Rucksack, ey? Da. Ja, ist so ein Einser nur, okay. In der Küche auf jeden Fall liegt auch noch was. Nimm eine Gasmaske, falls der Bürger wieder furzt. Landluft. So. Wunderbare Landluft. Ah, Red Bull. Oh, ein Schalldämpfer für die UDP. Dann kann sie doch was. Oh, schon wieder Schalldämpfer. Ah, siehst du. So mag der die das. Brauchst du einen Zweier-Rucksack? Hier oben bei mir. Ja, warte, ich komm mal. Ich hab einen Dreier auf dem Rücken. Und eine AK. So, AK, hauen wir ganz oben drauf. Yes. Was machen wir drauf? Ah, machen wir erstmal Rotpunkt. Ja, leck. Ich brauche noch irgendwie. Achso, hier schon alles durchgeguckt. Wir sind eigentlich, okay. Wir sind am Rand vom Kreis, das ist nicht tragisch, aber. Auto ist hier. Ist das ein sicherer Spawn hier oder ist Der Autospawn ist safe. Da spawnt immer ein Auto. Okay. Ebenfalls nice to know. Ich hab das noch, das Problem mit dem Looten, Alter. Ich hab noch nicht so den Plan davon. Ja, da gibt's auch eine Übersichtskarte irgendwie, ne, für jetzt zum Beispiel die. Oh, hier brauchst du eine AKM? Eine AKM? Ja, liegt hier eine bei mir. Ich hab eine AKM. Da brauchst du noch 30 Schuss. Dann würd ich gern noch eine AK mitnehmen. Lassen wir Birger die. Ja, da lass ich dir liegen. Liegt. Wo? Wo ist sie? Da, wo du grad bist? Bei Shark Pazivo, ja. MG Schalldämpfer, ne? MG, ist das auch Scar und sowas? Nee, ne? Oh, Zucker. Nein. Nee, das sind die kleinen Uzi und noch irgendwas. Ich bin mir nicht sicher. Im Gang liegt da noch eine M16. Leider ohne Muni. Lag nur ein Magazin. Zwei Waffen in einem Haus, das ist geil. Ja, Steps. Wo bist du? Du bist bei mir hier? Das bin ich, du hörst mich. Ah, okay. Ich warte auch, bis der Birger hier ist. Ja, es dauert wahrscheinlich schon kurz, aber ich lauf jetzt dann gleich direkt zu euch. Hier liegen zwei Waffen in dem Haus. Hier ist noch ein Zweier-Rucksack. Also, ja, ich hab's schon markiert, wo du bist. Ah, alles klar. Geh mal hier rüber, ne? Jupp. So fett bin ich doch gar nicht. Ja, ich geh außen rum. Das sagst jetzt du. So. Ich geh außen rum. Ja, ich rück mol e bissel zu euch auf. Ah, Westen, das ist schön. Also, willst du mich ja nicht verarschen? Hier liegt noch eine SCAR-L bei mir. Ja, die hol ich mir einfach mal, warte mal. Direkt hier im Schlafzimmer, im zugepissten Bett. So. Die Muni ist nicht mehr da, ne? Ich bin Ja, doch, doch, ein Magazin hab ich liegen lassen. Ich hab grad 135 Schuss für die AKM, ey. Hier war noch eine AK drin, hast du gesagt, gell? Ah, ja. Und wenn du in den Flur reingehst, gleich in den Flur rein, da liegt noch eine M16. Ja. Dann schmeiß ich den Scheiß da weg, weil's net hilft. Hast gefunden? Jawohl. Ja. Ja, hab schon. Oh, hier liegt noch ein roter Punkt. Nehme ich mit. Oh ja, das kann ich dann gleich gebrauchen für die Scarper. Mündungsfeuerdämpfer, Zweierhelm. Mündungsfeuerdämpfer für was? Ja, brauch ich selber noch. Oh. Bin ich eigentlich, ja, fast ausgestattet. Mir fehlen die Medikits so. Wir dürfen uns langsam, ja gut, wir haben ein Auto, gell? Falls der Sharkbite weiß, wo das ist, markier uns das mal. Bei der Cafeteria direkt. Das ist direkt am Eingang vorne, oder? Das ist Russencafé, mittig von der Stadt. Das ist. Hier ist das Auto, grün markiert. Jawohl. Irgendwie peinlich, dass ich so lange brauche hier für so ein Scheißhaus. Also wenn du lootest, ne, loot am besten mit Tab. Ja, das mach ich. Dass du dann nur reinziehst. Sparst dir die Zeit. Ja, für mich ist halt, ich muss erst mal gucken, wo ich hier was looten kann. Das ist mal so das Ding für mich grad noch. Holovisier. Ich hab taktisches Lager, M416. Hab ich nicht, leider. Braucht das wer von euch, oder? Nee, ne? Hat überhaupt jemand der M4? Aber es gibt ja zwei verschiedene, ne? M416 und M16A4. Ja, die M4 kannst extrem weit ausbauen und die M16 so mittelmäßig. Also ich hab jetzt 255 Schuss für die AKM, ne? Das ist krass. Kannst mir da, weiß ich nicht, 50 oder 100 oder so abgeben? Ich hab bloß 30. Muss mir nur sagen, wie ich das gleich mache. Wo bist du denn? Ähnlich wie bei Arma. Du ziehst es quasi links raus mit Steuerung und dann kannst die Nummer eingeben, wenn du es teilen willst. Komm hier rein, warte mal, mach ich das mal. Steuerung. Nicht erschrecken, das bin ich. Ja, liegt das vor meiner Nase da. Jawohl, danke dir. Ja, ich bin eigentlich auch einigermaßen equipped. Dann würd ich vorschlagen. Tschüss. Servus. Servus. So, jo, markiert mal was. Puh. Ne? Wow. Ja, gleich straight rein. Wobei man, ich weiß auch nicht, der Ding ist genau. Ja, ich weiß es jetzt auch nicht. Also ich bin mir sicher, dass da Leute sind bei der Schule, bei den Wohnhäusern. Naja, schauen wir mal. Aber ich tät einfach mal grob in die Richtung fahren. Wir können ja aussteigen mittendrin, wenn's ist. Oh, nicht geblinkt. Oh. So. Querfeldein. Vor uns ist ein Motorrad. Vor uns rechts. Aber die fahren weg von uns. Die können wir umfahren. Wow. Können wir nicht, die sind schneller. Das ist ja nur einer, oder? Das ist ja nur einer. Die arme Sau, er hat sich auch gedacht, jetzt bloß weg. Ich bin mir gar nicht sicher, ob uns der überhaupt gesehen hat. Ja, doch. Doch, doch. Was jetzt? Okay, fahren wir nach Venedig. Alles klar. Man muss sachte fahren, dann kommt Sprudel. Das hab ich noch net so ganz umrissen. Also die Autos, kann man die zammenschießen? Also, bis sie explodieren? Ja. Muss ich da an e bestimmte Stell schießen oder einfach drauf? Na, einfach. Die haben, was weiß ich, 500 Hitpoints, ne? Und Alter. In echt, ne? Ganz, ganz ehrlich, in echt wär das Auto auseinandergefallen. Vor uns Schuss, ich tät aussteigen. Vielleicht. Ja, du willst doch zu deinem Punkt, oder? Ja, mir könnten aber fighten. Keine Ahnung. Ja, hier irgendwo bleiben. Irgendwo hier wird man bleiben. Ja, mir is wurscht. Mir is echt wurscht. Da unten in der Stadt wird gekämpft. Ja, du könntest auch hier oben bei den Steinen, ne? Ja, ja, das mein ich. Da legen wir mal hier den Twift hin. Hallo. Hallo, ich bims. Du bimst? Oh, ich deck mal nach hinten ab, falls einer von hinten kommt. Ja. Auch wenn ich kaum was sehe. In der hohen Grafik. Da unten sind sie, Nordwest. 320 Grad an der Mauer. 320? Mauer gesprungen, kommt zu uns. Wo? Ja. 320? Ja, nee, 330 war der gerade. Jetzt Okay, ich hab Achter. Ist zur Straße gelaufen. Ja, ich hab Achter drauf. Irgendwie ein Auto. Ganz weit weg, aber. Aha. Jetzt am Haus. Das Haus direkt vor uns. Von meiner Seite aus 320 Grad. Ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Ah, scheiße, das. Na, jetzt hab ich. Komm raus, du Zipfel. Soll ich schießen, versuchen mal? Ja, ich hab's Achter drauf, also wenn er jetzt sich oben am Dach zeigt, könnte ich ihn abknallen. Der war nicht am Dach, der war unten am Eingang, am Haus hier. Ja, ja, ich hab's gesehen. Ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Da ist er auf alle Fälle. Auf dem Dach ist er. Hab ihn. Okay, nein, du hast einen anderen. Hier ist auf dem rechten Haus war einer. Ich hab auf den anderen gezielt, scheiße. Rechte Haus, okay. Links von uns ein Auto. Oh, ne, Flugzeug ist es auch. Der läuft drüber, der läuft drüber, der läuft drüber. Der läuft seinen Mate drüber. Oh shit, Bomben. Eine ins Auto, weiter von zum Punkt. Das macht nix, das macht nix, das macht nix. Das trifft uns nicht wirklich. Okay. Sterben wir nicht dadurch? Ja, nicht zwangsläufig. Ja, toll. Ich bin wieder einer, der sofort stirbt. Ja, ja. Ich bin doch genau dasselbe. Den auf dem Dach hab ich. Den auf dem Dach hab ich. Nice. Ich seh da keine Sau. Ich stell mich einfach unterm Baum. Ah. Tot oder niedergeschossen? Ah, der eine ist tot auf jeden Fall. Der andere ist jetzt auch noch in dem Haus drin. Der kommt jetzt wieder raus unten. Der kommt so an der Mauer, direkt an der Mauerkreuz. Guckt hier hoch, er guckt hier hoch. Oh mein Gott, ich hab Angst. Oh. Na, wir sind weit auseinander. Gut, falls einer umgenockt wird, kann der andere ihn holen. Der rennt da unten rechts weg. Ist er das da auf der Straße? Ich seh nicht mehr. Ja, das ist er. Warte, warte, da hinten kommt ein Auto, da fährt ein Auto. Hinter der Stadt da. Pack die Wand an. Das Auto hat hinter den Häusern, glaub ich, gehalten, oder? Ja. Gegenüber, auf der anderen Straßenseite, da sind auch zwei gelaufen plus Motorrad, ja. Und ein Auto war da eben auch noch. Jetzt ist die Frage, oh Gott, wir sind ja eh so zentriert. Ich sag dir, wie es ist, wir bleiben hier. War hinter uns, ne? Soll ich hoch auf den Berg gehen, mal da so ein bisschen checken? Na gut, uns hört natürlich auch jeder, gell? Ja, deswegen, ich geh mal hoch hier auf den Berg, ne? Hinter uns wird eh schon geschossen. Deswegen, ich kletter hier mal hoch, mal gucken, was hier so geht. Ja, ich komme mit. Weil auf Fernung hab ich keine Chance mit meinem Rotpunkt. So ein bissel rechts vor uns, Woody, glaub ich. Ja. Ah, Soundbugs, I like it. Auto im Südwesten, 240, fährt aber weg von uns. Fährt weg von uns. Wo fährt's denn hin? Richtung Westen, Nordwesten, eigentlich fast in Richtung unserer Markierung. Fuck, das ist zu weit weg. Ja, ist wirklich ein ganzes Stück. Mit dem Achter kann ich nur weit schießen halt, ne? Das ist nicht das Problem. Aber ich seh's schon gar nicht mehr. Ah, doch, jetzt seh ich's wieder. Ah, da hinten ist es. Nordwesten 300. Ja, ich hab's gesehen. Okay, jetzt fährt's wieder nach rechts hier. Mister Bavarian Motocross. Natürlich spielen wir immer noch. Aber nach der Runde ist gut. Kennt ihr dieses Gefühl, man muss dringend auf Klo, aber man darf nicht, weil man sonst stirbt? Und wenn man nicht geht, stirbt man auch, weil der Druck so doll groß wird? Mein Jung, einfach laufen lassen. Lass alles raus. Im ersten Moment ist es schön warm. Lass laufen. Muss ja keiner mitkriegen. Ah, da hinten fährt's, ich seh's. Ah, da kommt noch ein Jeep, kommt auch noch. Nordwestlich. Ey, da leben noch 58, was ist denn da los? Das hab ich mir jetzt auch grad gedacht, ja. Der Kreis ist nimmer so riesengroß. Ich bin mir sicher, dass jetzt dann hinter uns gleich mindestens vier oder acht Leut kommen, mindestens zwei Teams. Oh, das war rechts unten irgendwo, also hier Richtung SWW. Da vorne auch, ach du Scheiße. Dieses im Zentrierten zu sein, ist eigentlich voll kacke, ey. Ja, ist voll geil. Wennst irgendwo Deckung hast, dann nicht. Aber da ist jetzt wirklich ein bissel. Mei, solang du dich nicht bewegst, dann sieht dich ja keine Sau. Dieser unscharfe Scheißhaus-Hammi. Macht ihr danach noch eins? Ja, ich nicht mehr. Ich nicht. Ich muss dann mal essen, ganz spät auf die Nacht vielleicht noch, aber ich glaub, heut ist mal ein bissel früher Schluss. Zwei Leut laufen Nordwest 300, aber auch weg von uns nach Westen. Also ziemlich weit weg. Da rentiert sich's Schießen wahrscheinlich nicht. Oh, da hinten rennen zwei, ja, sagen wir 290. Oh, die scheiß Bäume immer. Da ist er. Ah. Da sitzt ma da und schaut ma vom Berg runter, bis ma sterben. Was haltet ihr davon, wenn ma zur blauen Markierung gehen und uns in die Häuser einbunkern? Bevor's andere tun? Das sind schon welche, hundertprozentig. Ah. Dann gehen ma hin und schießen ma's aus. Genau. Und die da unten sollen kämpfen, ist mir scheißegal. Müssen wir nur ein bissel aufpassen, dass nicht von rechts irgendwie vom Berg runter oder vom Berg rauf. Was ist da los? Orginei, Sandler, Spul oder was, viel weißt du kämst. Was zum Teufel redst denn du, Mann? Du saufst doch. Ich hab nur Rotpunktvisiere, keiner Zweier dort oder sowas. Zweier. Original Sandlerspui oder so. Oder so viel weißt du kämst. Ich versteh's nicht. Du möchtest mit kämst, möchtest wahrscheinlich campen sagen. Lest sich so scheiße. Eiskalt um mich, da kenn ich nix. Ja, vor uns Schuss Richtung diesen Häusern. Ich lurke mal mit dem Achter. Lurken Sie. Yep, einer oben, erster Stock, rechtes Fenster. Ich glaub, ich hab grad a Blutfahne gesehen, ja. Aber den könnt ich voll beschießen da oben drin, den Bastard. Währenddessen die rumballern, mach ruhig, warum nicht? Das checkt der sowieso nicht, wo das herkommt. Seh ich mir nicht, weil ich lieg. Ja, unten heraußen am Haus einer. Ah, und einer ist oben drin. Es sin mit Sicherheit mehr wie bloß die zwei. Ich trau mir jetzt bloß net dran gehen. Ja. Na, vielleicht kämpfen se grad so stark, dass se mich net kapieren. So. Nur freie Einsicht von hier oben. Ich hab fast ganz runtergehen müssen. Ja. Da ist einer hinten an der Rückseite vom Haus. Er hat eine KAR. Das sind zwei Leute. Okay, zwei Leute sind draußen. Einzig, einzig. Am Auto, die gehen zum Auto, die gehen zum Auto. Soll ich versuchen? Ich hab jetzt einfach geschossen, ich hab ihn dreimal gehittet. Das Auto fährt nirgendwo mehr hin. Hinterm Auto, hinterm Auto, ich brauch Hilfe jetzt. Das grüne Auto? Grün-blau? Rechts, rechts davon ist ein. Mei, wie ich schieß wie ein Vollmongo! Wo hat denn jetzt auf einmal auf mich geschossen überhaupt? Hinter uns kommt ein Auto. Oh, im Haus sind auch zwei. Nochladen ruhig, die wissen net, dass ma da sin. Rechts Auto. Alles gut. Einen hab ich ausgenockt. Einen hab ich, einen hab ich gekillt. Nice. Der mit dem Karabiner schießt auf. Ausgenockt! Headshot mit dem Karabinertypen. Ich schau, ob ich pushen kann, ich schau, ob ich pushen kann. Unten im Scheißhaus, der ist tot. Pass auf, es sind ganz viele jetzt da wieder. Es sind nochmal drei hinzugekommen. Im roten Haus rechts. Ich seh net mal jemanden. Ich seh net. Ach fuck, im linken Haus, im linken Haus, im Fenster, im rechten. Da kann ich nicht hinsehen, da sehe ich nichts ein. Bin raus. Fuck. Fuck. Ja, sorry. Ja, das war jetzt mein Fehler, ich hätt net laufen dürfen. Guck noch zu Ende, guck noch zu Ende, oder? Ja, ja, das schauen wir jetzt schon an. Den Fight lassen ich mir nicht nehmen. Das Auto, Bär, guck, Bär, guck immer zu. Das Auto meine ich da rechts. Ja, der soll rausgucken. Kriegt einen Schuss in seinen Kopf. Sicher. Nein. Oh, Digga, das war ein bisschen greedy, ha? Pff, greedy. Ich hab net wissen können, dass da noch jemand oben ist. Ja, aber den unteren hab ich ausgenockt mit dem Headshot, den rechten ebenfalls und dann sitzt da halt noch jemand oben. Dumm gelaufen. Woody? Ja? Das Haus da, schau mal noch mal ein bissel nach links. Schau ein bissel nach links, links, links. Das linke Haus da oben im Fenster, ich weiß, aber. Nein, unten im Fenster. Ja, aber. Den hab ich, den hab ich. Hinter dem orangen Auto. Hinter dem orangen Auto war meiner Meinung nach auch noch einer. Orange, das ist blau. Das ist ein anderes Auto. Ich sehe ganz rechts eins. Ja, das ist orange. Rechts. Ah, da steht noch eins, oder was? Okay, okay. Siehst du, da schießen sie. Siehst du, das meine ich. Da war noch einer. Uh, jetzt links, links. Rechts vom Haus, rechts vom Haus, links vom Haus meine ich so. Ganz links am Haus einer, ganz links, ganz hinten beim Airdrop ist einer, das sind zwei Stück. Ja, warte mal, wir werden gerade von hinten beschossen. Jo, und von vorn kommen auch nochmal von links vier Stück. Noch einer. Oh, fuck, Alter. Ah, da unten drin. Da unten drin, in der scheiß Kackhütte da. Alter, wie der mich gesehen hat hier, nicht schlecht. Na komm, Boy, zeig dich, Boy. Rechts im Fenster. Digga, soll ich versuchen, da vorne ins Haus reinzulaufen? Wenn, dann rechts rum. Ja, ja, will ich ja. Mei, kannst probieren. So ein bissel Amok-Shit, aber. Hab ihn, hab ihn, hab ihn. Schön gesehen. Schmerzmittel einhauen. Der Kreis arbeitet gegen euch, ihr habt aber noch 2 Minuten. Na, ja, ja. Obwohl, wir sind ja. What? What? Hä? Oh, jetzt kommen sie von hinten. Rechts. Na, aus Ost. Irgendwo aus Ost. Der vom Haus kann's nicht gewesen sein. Nein, nein, nicht hinter mir war der, genau. Oh, die sind nur zu zweit bei dir, Woody. Ah. Ich kann den nicht. nicht helfen, das tut mir leid, ey. Alles gut, alles gut, alles gut. Aber wie gesagt, hier draußen. Aber ich seh den gar nicht da oben, Alter. Da ballert irgendwo jemand. Irgendwo da rechts von mir. Immer noch im Haus, Woody. Rauchgranate. Da san aa noch 30 Leit am Leben. Komm, krabbel jetzt noch ein bisschen hier vor. Komm. Ihr habt noch 20 Sekunden, dann geht der Kreis zu. Ja, egal. Also, ich bin noch nahezu. Ah, leben die zwei immer noch? Ach, du bist in der Hütte neben denen. Ah. Ich wollt Verband eigentlich nehmen, aber wenn ich jetzt Verband nehme, ist. Geht nimmer mehr, lass, wie's is. Hinter dir. Einer raus, einer läuft hinten lang. Kommen beide jetzt. Und jetzt rennst du ihnen hinterher und schießt sie alle über den Haufen. Ja, ich warte, bis er rechts noch weg ist. Langsam. Ah, von links is aa noch jemand. Den hab ich auch noch getroffen. Naja. 9 von 27 is doch aa ganz okay. Ja, ich hab noch nicht so oft gespielt, von daher macht das ganz Spaß. Boah, war doch nicht schlecht. Das hat schon gepasst. Das, meine Herren, sollten wir definitiv öfter machen. Und ey, Digga, ich bin nicht ausgeflippt. Noch nicht. Dabei reg ich mich nicht auf. Ja, wenn du mal die 50 bis 100 Spiele hast, dann geht's dir wie mir. Ich rage aa gern mal. Oh, doch, da ist einer. Da ist einer. Du bist ja auch scheiße. Puh. Ja, irgendjemand hier wollte doch weiterspielen, ne? So, meine Damen und Herren, ja. Genau, genau, ja. Wie soll ich sagen? Ich sag merci fürs Zuschauen. Es waren echt die ganze Zeit ein Haufen Leute da, hat haufenweise Spaß gemacht. Schauen wir mal, vielleicht ist morgen Nachmittag han wieder zwei, drei Leute da. Dann gibt's auf alle Fälle wieder einen Stream, wenn wir denn lustig sind. Versprochen wird nichts mehr, weil hernach komm ich dann doch nicht und schlaf wieder. Passiert aa. Ja, dann tät ich jetzt sagen, jetzt gibt's was in die Futterluken. Ich wünsch euch einen schönen Abend. Haut's eich eini. Wir sehen uns vielleicht morgen. Habe die Ehre. Ne?